So, 8., Punkt 8., der Schmidi kann sich schon wieder net zamreißen. Schau mer moi. Schmidi, Popomann. So, wann bequemt sich jetzt dieses beschissene Kack-YouTube wieder mal einer? Weiß ich nicht, drah mer en Monitor gscheit hi, Birger, was zur Hölle machst du? Was machen Sachen? Wo? Hallo? Weiß ich nicht. Ja, verfickte Scheiße, Zeit wird's. Habe! Übrigens, 1 Birger an, 1 Mika mit 1 Fuck, wo ist der René? René! Wo? Bevor ich net mindestens einen René im Chat les, geht's net los. René! Es ist wirklich jetzt schon ein Jahr her, ein Jahr müssen wir uns jetzt schon diesen verfickten Donation-Sound hören. Are you fucking serious? Wie schnell vergeht Zeit, ich weiß net. Nee! Heut gibt's absolutäre Zerpimmelung. Ja, Damberg, das weiß ich noch net. Ich hab schon ziemlich lang keinen Shooter mehr gespielt. Das wird ja wahrscheinlich eine ziemliche Kartoffelparade. Ja, Damberg, merci dir. Tobi, merci für den Resub. So, grüßen wir einen Haufen, damit nichts passiert. Habe die Ehre an den Herrn Zahni, World Max, einen Chris Craft an, den Zelinski, an den Unkraut, an den Weinstefan, an den Krawindelgeist, an den Capricorn, an den Proxy, an den Hardcore, an den Dominik, an den Ogra, an den Grausworld, an den Usen Rainer, an den Firehunter, an den Agrartechnik-Fan. Das muss ich ein bisschen da oben scrollen, sonst kenne ich nicht mehr aus. An die Steffi, an den Tim, an den Wilderer, an den, und was weiß ich, an wen alles. Was soll das? Beutelkramer! Neues Mitglied, bist du nicht schon seit Ewigkeiten Mitglied? Wo er hingehört. Merci für deine Mitgliedschaft. Welcome to the squad, Mister Borndelsepp. Ich war zwar fest davon überzeugt, dass du schon die ganze Zeit dabei bist, aber was weiß ich schon. Timmy Boy, merci für deinen Euro, grüß zu dir daheim. Der Eichbaum, aber dritt, was ist besser als ein Feierabendseidel? Da gibt für den Birger dazu. René! Richtig. René! Hashtag Kartoffel im Abonnenten-Chat. Jetzt bin ich gespannt heut. Mein Gott, bin ich gespannt heut, was das für eine. Entweder wird's, ja, passt schon, oder es wird absoluter Scheißdreck, dann hab ich 70 Euro da aus dem Fenster rausgeworfen, dann wird sofort abgebrochen und fuck you, Game. Eichbaum Sepp, merci für den Resub, Mister René, merci für den Euro. Was ist denn jetzt schon wieder? Lass mich in Ruhe lurken. Weiß ich nicht. René wo? René? René wo? René wo? Ich hätt so gern einen René da, dann kann ich nur auf den Jahresmerch draufpfeffern. Herr Wendel schreibt, spiel's aber auf schwer. Das werden wir nicht tun, weil das Einzige, was sich in einem Call of Duty ändert, wenn man den Schwierigkeitsgrad nach oben auf schwer oder auf ganz aufstellt, ist, dass man auf eine Kugel einfach umfällt und man die Dreiviertel die Zeit irgendwo in der Deckung umeinander kackt. Das ist einfach nur beschissen und das wollen wir nicht, okay? So, Anderl, merci für den Resub. Auf weitere schöne Monate. René! So, was haben wir da noch? Eine Entwahrsagen-Kampagne. Also, das muss man, vorher hat auch schon jemand im Chat gefragt, vielleicht muss man mal ein bisschen dazu sagen, was wir da heute tun. Da ich Streamer bin, darf ich das, ich hab vorbestellen müssen, wenn man vorbestellt, weil gekauft hätt ich's sowieso. Ob ich's jetzt am Freitag kauf oder heut kauf, ist scheißegal. Kann man auf die Kampagne zugreifen, die ist eigentlich erst am Freitag verfügbar. Außer du bestellst halt vor. Timmy Boy, merci, ich war zu spät, Leerzeichen. Ja, selber schuld. Timmy Boy, selber schuld! So, es ist übrigens auch dermaßen Zeit, dass ich, wenn ich mit dem Jahresmerch fertig bin, dann denk ich mir irgendwas mit neue Donation Alerts aus, weil langsam krieg ich einen kompletten Vogel. Und wenn ich einen Vogel krieg, dann kriegt sie normalerweise auch einen Vogel. Dann alles selber so. Mein Mike Sepp, merci für den Resub. René, habe die Ehre, Chef, bald 40 Monate. Ja, im Dezember. Nein, nein, im Januar. Merci. Mister Mindmaker, Dankeschön. Jedermann, merci für den Resub. Schnaps auf einen Stream, Meister. Wird das. Wird. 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 Weiß ich sofort, da kommt jemand aus Österreich und nicht aus Österreich. Seit wann kostet ein DLC 70 Euronen? Da kommen wir gleich noch näher dazu. Also es kommt jetzt ganz drauf an, was die Kampagne kann. Ich hab mich mit dem Multiplayer null befasst. Also wirklich null. Er interessiert mich auch einen Scheißdreck. Sag ich dir ganz ehrlich, ich bin zu alt für irgendwelche COD-Kiddie-Lobbys. Sag ich dir, was ist. Außerdem, das scheiß Skill-Based Matchmaking ist immer noch nicht heraus. Die Schwitzerei tu ich mir nimmer an, sag ich dir, was ist. Ich schwitz schon einfach beim Dasitzen, schau mal hier noch. Was ist denn da eigentlich los? Ich schwitze eigentlich überhaupt nicht. Warum glänzt ich denn so? Warum glänzt ich denn so? Den ganzen Tag durch die Bude mit Schauki, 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 Lüdi. Oh, Katzel, merci für den Zwickel. René! Du hast mich gerufen, da ist er! Du bist aber nicht der René. Du hast nämlich heute schon einmal gefragt, was ist mit dem René? Hä, was für René? Dann kannst du nicht der René sein. Und der René von letzter Zeit, der erinnert sich garantiert noch dran, was los war. Oh, Katzel, merci dir, Klaus World, merci dir, Gerwin Sepp, merci dir, Pitt, merci für den Resub. Herr Wagner! René, welcome to the squad. Bussi aufs Nussi, merci dir. Okay, merci dir. Grad nachgeschaut, 3 Johr, 4 Monat und 24 Tag bin ich schon Mitglied und ich bereue keine Sekunde. Birger, love. Oh. Das ist wie, Achtung, Chat, das ist wie wenn e Katz im Spiel vorkommt. Ihr wisst, was das heißt. Und i bereue keine Sekunde. Birger love. Ja, okay, merci dir und ich hoffe, es macht immer noch Spaß. Chef! Immer diese subtilen Hinweise, dass man im Krankenhaus im Sterben liegt oder Geburtstag hat. Gibt's dazwischen eigentlich nix. Passiert nix anderes mehr wie Leute im Krankenhaus oder Geburtstag. Steff, gute Besserung, was auch immer los ist, keine Ahnung. Ich hoff, net viel. Sag ich, wie es ist. Twitchy! Kauf da a guat Sechsertragerl. A Sechsertragerl! Nimm's und a Ruh. Okay. Bestell demnächst bissel Merch bei dir. Ja, Twitchy, das freut mich. Ich hoffe, er gefällt dir. Twitchy, weiß ich net, was ich sagen soll. Da kauf ich mir kein Sechsertragerl, weißt du, was ich da kauf? Da kauf ich ein Sixpack Premium Schäbar für den Plötze. Aber jetzt machen wir's gleich so. Alle Donations werden halt in Katzenfutter umgesetzt. In Premium Schäbar. Das können wir uns nämlich sonst nicht leisten und ganz ehrlich, ein Packel Katzenfutter für 2,50 Euro, kannst du mir mal. Du kannst mir mal, Gichtfotzen, merci für den Resub, Müllerflo, merci dir. 39 Monate, du Gestörter. Weiß ich nicht. Sich selbst als Gestörter bezeichnen, ist gestört, das ist richtig. Ich bestätige. Striker Mike, merci dir. Letztes Jahr mit Madison dazugekommen, bisher auch nichts bereut. Weiter so, das freut mich sehr. Das geht über die Butter, das muss ich sagen. Da muss ich wieder sagen. Leerzeichen, Leerzeichen, Leerzeichen. Schluss jetzt, Timmy Boy! Timeouten. Ich sag das, wie es ist. Haben wir schon einmal gehabt. Lünze, merci dir! Hau dir, Bimmelungs Peng Peng Stream, Osterbier, Osterbier hast du öfter, das hab ich schon gespannt. Warum haben wir eigentlich so einen Feier und Schellauf? Ich hab gar keinen Feier und Schellauf, ich weiß nicht, was da los ist. Der Herr Wolter wieder den Rucksack, kriegst einen Privattrötenmann. So, passt. Nein, keine. Das war wieder der erste Stream seit langem ohne goldene Rahmen. Jetzt hätten wir's fast geschafft. In 3 Minuten geht's los. Dann werden wir einfach gnadenlos die beschissenen Alert-Sounds ausmachen. Lennart Auersepp, merci dir. Saftige Zerpimmelung. Ich bin selber gespannt, Alter. Ich hab schon so lang, also Call of Duty, wann hab ich denn das letzte Mal? Ja, letztes Jahr, wie Modern Warfare 2 rausgekommen ist und Warzone 2 rausgekommen ist und das von dieser beschissenen Insel wieder in so eine urbane, nicht Verdansk direkt, aber war's Verdansk? Ich weiß, ist eh wurscht. Da haben wir ein bissel eingespielt mit diesem DMT, heißt der DMT-Modus? Ich weiß schon wieder gar nicht mehr, wie er überhaupt heißt. Und dann war's eigentlich ziemlich schnell wieder vorbei, weil du immer nur Schwitzer-Lobbys hast mit diesem Skill-Based Bullshit und weiß auch nicht, Alter, das ist, was ich mag, Ups and Downs. Ich mag einmal Noobs wegrasieren, ich mag aber auch einmal von jemandem wegrasiert werden. Aber nicht in einer, DMZ hat's geheißen, richtig, merci dir, Mister Leon. Und da muss ich ganz ehrlich sagen, puh, Alter, wenn ich eine ganze Lobby mit 150 Leuten hab, die wirklich alle plus minus 5 Prozent auf meinem Level sind, das macht einfach keinen Spaß nicht, Alter. Da krieg ich, das ist einfach so, du bist, weißt, Permastress. Gut, dann darf ich keine Austrian Sepp, nein! Ah! Wieso wird das nicht vorgelesen? Der Midanond. Der Midanond. Bitte Kampagne net verkackt haben. Ja, ich hoff's auch. I doubt it. I doubt it too. Warum is in Afrika so hoaß? Weil des Schwoatze die Sunn anzieht. Weil das Schwarze die Sunn absorbiert. Austrian, merci dir wie immer. Fix Mari. As always, Küsschen aufs Nüsschen. So. Wir werden uns ausführlich darüber unterhalten, wenn wir jetzt das Spiel starten. Ich hab heute Nachmittag schon gelangt, wie ich es installiert hab, dass ich das Spiel 25 Mal starten hab müssen, bis ich überhaupt in der Kampagne bin. Vorher wird mir 25 Mal der Battle Pass hergeschissen, dann wird mir der Shop hergeschissen, dann wird mir gezeigt, dass ich für 30. Das ist eine Frechheit. Was, Hero? Die Baumwolle? Ihr verdammten Rassisten. Also ich sag das ganz ehrlich, ich sag das ganz ehrlich, wenn so lange so weitergeht, wie es momentan grad weitergeht, keine Sorge, wir werden uns darüber nicht unterhalten, weil da wird's dann grenzwertig. Da ist dann nichts mehr mit Strike, da ist Instant Kanal löschen. Dann ist Rassismus wirklich wieder Kavaliersdelikt, das schwör ich dir. Lassbur! Merci dir! Black Reaper! Merci dir! Haut aus Österreich! Woher auch sonst? Maxi, merci für den Resub. Bussi auf das Nussi. Hey Chef, ich hab immer noch Bock auf das Vollbier. Na, Alter. Jetzt mal so. Ich weiß, ich hab schon einen Gockelmann alles zu tun. Ja, ich weiß, was ich tue. Maxi! Maxi, das kannst du nicht machen. Du kannst nicht, nein. Nein, du kannst, nein, nein. Das kann, weißt, der Gockelmann, da kann man sich immer mal ausreden, so, ja, der schaut einfach lustig aus, schaut, das ist der Gockelmann. Aber wem erklärst du denn so, wenn ich jetzt, weiß ich nicht, auf einmal eine 180-Grad-Drehung hinlege und bin auf einmal voll der Hurensohn und sag, der Vollbier Squad sind lauter Spacken, gut, dann lüge ich nicht. Dann sagst du so: „Fuck, was hab ich getan? Hätte ich mal das lieber beim Gockelmann belassen.“ Ah! Ja, da tätowierst du lieber nur einen Sputnik 2. Vom neuen Jahresmerch. Bin übrigens sehr weit, sehr, sehr weit, mit den Outlines zumindest. Skizzen sind fertig, Outlines sind alle fertig, fast alle fertig, sagen wir's so. Jetzt kommen noch zigtausend kleine Details rundum, um das ein bisschen aufzufüllen, wo noch ein paar Lücken sind. Dann wird geflattet, dann wird koloriert und dann bin ich fertig. Also ich denke, dass ich Ende nächster Woche könnt ich fertig sein damit, dann kommt noch ein Video dazu und dann bin ich eh eigentlich 2 Wochen zufrieden und dann passt es schon. So, Marius, was ist da mit dir? Wieso bist du nicht angezeigt worden? Weiß ich nicht. Kriegst du privat heute. Marius, welcome to the squad, up in den Chat. Merci dir, Mister Marius. Oh, das war aber nichts Gescheites. Das war Bibi-Trütte. Kadofi, I'm Mogeseng, Smiley mit Sonnenbrille, Birger Uzi, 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 Raute, R E N E. R N E. Andal, merci dir. Gina, merci für dein Zwickel. Heißt du zufällig Gina W. Punkt? Ich frag für einen Freund. Ah, wollte ich, ja, oder Michaela zufällig. Ne? Ne? Egal. Wunderlich, merci für den Resub. Es ist gar kein Resub, es ist ein neues Mitglied. Finally some Peng Peng again. So, Schluss jetzt, es ist 11 nach. Biermann, du bist jetzt der Letzte, ich hab wieder Zeit übersehen. So. Gina Winkler, ja. Das wird jetzt a lustige Kampagne, LUL. Da bin ich gespannt. So, Kinder, Schluss jetzt. Biermann, merci dir. Woiner Luke, welcome to the squad, up in the chat, habe die Ehre, Woiner Luke. So, Alerts werden jetzt ausgeschaltet. Wir brauchen sowieso eine Dreiviertelstunde, bis das Spiel einmal startet. Darum Folgendes. Wir spielen heute Call of Duty Modern Warfare 3. Warum spiele ich das heute schon? Normal kommt's doch erst am Freitag. Ja, wenn man vorbestellt, bla bla bla. Ich will gar nicht vorbestellen. Es ist aber halt einfach scheißegal, weil ob ich's mir jetzt am Freitag kaufe oder heute, ist vollkommen Banane. Wir spielen selbstverständlich, spielen wir die. Oh, ich muss schon umschalten, warte mal. Was ist da los? Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Was ist es? Wieso sehen Sie nichts? Kann ich das wieder mal nicht wegklicken, ja? Gut gemacht, Spiel. Das haben wir gut gemacht. Warte mal. Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty, Call of Duty HQ. Was? Für Call of Duty kann es erforderlich sein, OBS als Administrator auszuführen, um die Spielaufnahme verwenden zu können. Warum? Dann ist es schnell wieder vorbei, bis du schauen kannst, Freunde der Sonne. Sledgehammer Games. Wer nicht weiß, was Call of Duty ist, das ist, ach, halt dein Maul, wenn nicht weiß, was Call of Duty ist, du bist raus. So, was haben wir jetzt da? Wieso hab ich da links oben so ein komisches Kopfhörersymbol? Was ist das wieder? So, wie viele Logos wollen Sie sehen, bevor... Die längste Versionsnummer der Welt übrigens da rechts unten. Los jetzt. Bin ich wahrscheinlich wieder in Warzone drin oder sonst irgendeinem Scheiß. Ah, erstmal Prüfung auf Update, weil das vorm Spiel machen macht überhaupt keinen Sinn. Ah, Shader vor Abladen, das hab ich nicht heute schon Nachmittag gemacht. Nein, nein. Ah ja, das ist ja klar, du. Das ist ja klar. Weil alles andere ist ein kompletter Schwachsinn. Ja, für was hab ich 70 Euro gezahlt? Wir wissen es nicht, damit ich das Spiel 25 Mal neu starten muss, genau wie ich es gesagt hab. Das kommt bei jedem Start. Wenn ich das Spiel am Tag 21 Mal starte, dann muss ich es das 22. Mal neu starten. Was ist das? Da krieg ich schon wieder einen Hass! 70 Euro! Deine fette Mam kostet keine 70 Euro! Ja, Ricochet Anti-Cheat, das hat ja richtig was gebracht. Activision, das hat ja richtig was gebracht. Scheiß riesengroße Streamer wie die Nadja, die im Pool geschissen hat. Der Sealaner Kackspacken und die ganzen Gamepad-Mongos. Ja, ich kann dich auf 300 Meter weglasern. Einen Scheißdreck kannst. Nimm dir dein Auto-Aim und dann hockst da. Wo wohn ich überhaupt? Halt dein Maul! Was ist das jetzt wieder? In Kürze, kauft Modern Warfare 3. Jetzt vorab, hab ich schon, du Trottel. Geh zum Shop. Nein! Globales Menü, Gott, was ist das wieder alles? Okay, Shader werden vorgeladen. Das ist vielleicht wichtig, das lassen wir mal. Globales Menü öffnen. Ja, Hauptsach der Battle Pass gliert in Golden, weil ich net schun 70 Euro aus em Fenster geworfen hab. Du Trottel, du Trauriger! Was? Druck halt dann irgendwo, globales Menü, fertig. Ja, dei Mama is fertig. Hau ab, Alter! Bruder, ich spiel seit über 30 Jahren Computerspiele. Ich brauch koi Tutorial fürs Menü. Hau ab! So, Shader, 75 Prozent, Kinder. Spielen wir die Kampagne, selbstverständlich. In der Regel ist Call of Duty schon dafür bekannt, dass die Kampagne eigentlich ganz geil ist. Ja? Das ist eine schöne Ballerbude, wer jetzt da, weiß ich nicht, es gibt nur Zerpimmelung. Es wird nur geballert, hoff ich. Sobald ich schleichen muss, sobald ich irgendwo auf einem Auto sitz und durch die Wüsten fahr und von Auto zu Auto spring, dann bin ich raus! Dann nimm ich die 70 Euro das nächste Mal und putz mir das Arschloch ab damit! So, und wehe, irgendjemand von euch hat's vorbestellt. Für sowas habt's mich. Ja? Irgendwo müssen wir eine Donation hiwerken. Da! Das schieben wir am Bobby. It's Bobby's World. Das schieben wir am Kotik Sepp ins Maul. So haben wir's jetzt mit die Shader bald einmal. Sicher. Freilich. So, jetzt richten wir uns mal, jetzt gehen wir in die allgemeine Pro-Gamer-Lage. Moment. So, richten wir mal die Leni ein wenig hin. Modern Warfare, Kampagne Einzelspieler, ja sicher. Startprozess wird eingeleitet. Warten auf den Start von Call of Duty Modern Warfare 3. Okay. Was ist? Was ist jetzt? Jetzt hat das Spiel einfach zugemacht. Jetzt macht das Spiel wieder neu auf! Ja, hau deinen behinderten Scheller, du Mongo! Los, Benny, merci. Herr Data, merci, Timmy Boy, merci, Andi, merci, Biermann, merci. Jetzt fangt das Spiel nochmal an, sich neu zu starten. Ich schwör dir, wenn ich jetzt nochmal irgendwelche Shader kompilieren muss, dann wirf ich mit meiner Scheiße, ich schwör's dir. Bruder, ich fahr heim! Als hätt ich das heut Nachmittag schon gemacht. Aber sagt's es keinem. Ich mach ja nur Spiel, Spiel, Alter. Ich mach gleich wie eine, druck Spiel starten, ballern, ballern, fertig. Das war so einfach. Das war so einfach. Haben wir's jetzt? Warten auf Vernetzung. Ja. Na? Ja! Lass mich raten! Shader werden verarbeitet. Ich wiederhole mich nur ungern, aber ich wiederhole mich. 70 Euro sind in den Spielstarts pro Spielstart 1 Euro. Was ist das da? Operator in der Schutz der Nacht infiltriert das Alpha-Team einen russischen Gulag. Aha. So, so. Im Gulag, da hab ich schon mehrere Leute erschossen. Wie dei Mama am Wochenende durchwerkt. So. Haben wir's jetzt bald mit den Shader? Sind wir 50 Prozent, was, weiß ich nicht, lesen wir Donations dabei. Feuerwehr, Vollfeuer, merci für den Euro, die Kampagne ist mega, mega geil. Teilweise mega Verzweiflung. Ja, das ist schon klar. Kann ja nicht jeder so ein Pro-Gamer sein wie ich. Razy, wo ist diese Escape-Taste? Ich will Unreal Tournament spielen. Sorry, Birger, hab grad an das denken müssen. Ja, absolut richtig, Alter. Snooze, Benny, merci für den 10er. Habe die Ehre, Chef, wie schaut's aus mit dem Podcast-Stream? Nö, wird's nicht geben. Und werd ich dann nahe einer Babyklappe sein, dass da gar nicht mehr Flocken hat zum Wichsen gehen können auf die Donations. Snooze, Benny, merci dir. So, kann man jetzt bitte mit dem verkackten Scheißspiel anfangen, weil sonst schmeiß ich mit meiner Scheiße. Okay? Operation 627. Spielen. Was ist der Inhalt für Erwachsene? Soll ich meinen Ausweis zeigen? Verstanden? Leck mich! Wir spielen auf Soldat. Ja, es ist einfach die normale Schwierigkeit. Warum? Weil Call of Duty schon seit Anbeginn der Zeit mit den Schwierigkeitsgraden nichts kann, außer, hey, du stirbst nicht auf zwei Kugeln, sondern schon, wenn's auf die zufliegt. Und wenn die was trifft, dann gurkst nur 2 Stunden lang in deiner Scheißdeckung umeinander und sonst gar nix. Okay? Los geht's. Und jetzt Schnauze halten und zuhören. Oh, U-Boot. Tut, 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 kluck, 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 blub, blub. Achtung. Aufpassen jetzt. Leit, danke schön für die Donations. Chill die Kniescheibe, aufpassen jetzt. Kummt so a wenig feicht von unten. Ja, hammer mir, weiß ich net, SEK-Leit do, hammer mir Navy Seals in der Community? Geht des? So a fucking U-Boot is doch voll tief, oder? Des heißt, oh, bin schon steil. Gehen nach oben. Wir gehen nach oben. Des is schon tief. Des reißt doch en Schädel normal, oder? Wenn's do einfach rausgeht. Des, glaub ich, hab ich im Trailer schon gesehen. An alle Teams, Ziel im Blick, Phase 1 abgeschlossen. Hab ich schon gelesen, es ist laut. Roger, gehen zu Phase 2. Ich dreh dann gleich runter. Patrouillenmodus 2 Uhr. Aber ich mag jetzt die Cutscene nicht ab. Weißt schon. Ja, dann hat sich nochmal die rote Farb für en Dreier hinterlegen. Ihr peinlichen Trottel. 70 Euro! Operation 6. Zusammenbleiben. Zusammenbleiben. Verstanden. 10. November 2023. Aha. Der is ja fast heit. Spielen wir sozusagen in der Zukunft. Schaut nur noch Cutscene aus. Ich glaub net, dass ich da was tun kann. Aber jetzt kommt's. Ja, ja, feels smooth. Phase 1. Wenn ich jetzt, ich schwör's dir, wenn ich jetzt den Ton abidreh und dann das Spiel wieder nei starten muss. Audio! Gesamt, den mache mer auf 80. Den mache mer auf 70. Sehr gut. Das haben wir gut gemacht. Also, immer noch beschissen laut. Was is 30 Prozent? Leit, wo? Da! Audio, mach noch weniger, dann mache mer. Alter, ich erstick gleich. Ist das angenehm? Ist das so angenehm? Ist das in Ordnung? Könnt ihr, ja? Könnt ihr, ist das okay so? Tab, Ziele anzeigen. Finde den Gefangenen. F, abstützen. Okay. Vielleicht muss ich die Steuerung auch noch ein bissel umstellen. Was ist das jetzt wieder? Ah, leck mir am Arsch, Alter. Ich muss jetzt einmal erstmal das Handgelenk pro-gamer-mäßig lockern. Ja, sei wenn die abfallen. Das kriegen wir hin. So is besser, ja, passt. Ein bissel leiser eventuell, is immer noch laut, passt. Jetzt schießen wir erst einmal. Jetzt schießen wir erst einmal und dann schauen wir weiter. Wir infiltrieren jetzt erstmal das Gulag. Waren wir da nicht schon einmal? Warum immer Gulags? Oh, music is getting intense. Was wir für Waffen haben? Sehr schön. Sehr schön, Kinder. Müssen wir erst mal wieder ein bissel reinkommen. Ja, gleich nochmal hinten reingeschissen. An alle Teams, Alpha ist in Position. Okay, okay. Statusbericht. Was haben wir sonst noch so dabei? Johnny MP, ja, das passt auch. Kann ich da schon jemanden töten? Nachtsicht an, IR-Signal. Erster Schuss, Headshot! Was? Teams, Alpha ist in Position. Was? Statusbericht. Headshot, du Arschloch! Charlie steht bereit. Ja, okay. Nachtsicht an, IR-Signal. Nachtsicht an, yeah. So, los geht's. Das zählt übrigens nicht als doof, wir haben nicht gestorben. Bestätigt. Ich möcht keine Scheiße lesen. Bravo kommt rein. Ich sag nur. Achso, das ist unsere. Hast du einen Dusel gehabt? Ha? Einen Dusel gehabt? Ich sag da bloß Headshots. Absolutes Pro-Gaming, Kinder. So, wo tut man da? Da tut man Healing. Bravo an Deck. Rücken vor. Wo wir überhaupt hin müssen, nicht? Alpha an Charlie. Bereit? Ohne Nachtsicht sehst du einen Scheißdreck. An alle Teams. Grünes Licht für Phase 2. Scheißdreck mit dem Ding. Bestätigt. Ich darf nicht von der herum, alle. Ja, taktisch klug, Kopf weggeschissen. Damit nichts passiert. Dann müssen wir das wieder einmal, sonst seh ich nix. Rudi, seh ich nix. So. Infiltration einleiten. Infiltration einleiten. Sicher. So gut, da steht er nicht, da ist bloß ein Müllbeutel. Gehen die Treppe runter, Südseite. Okay, die deutsche Synchro ist schon mal okay. An alle Schützen. Feind startet einen Kampfhubschrauber. Alles klar, sind gewarnt. Da sind die Besen, ich hab's genau gesehen. Nachtsicht aus. Bewegung auf dem Hof. Sieht aus wie ein Gefangenentransport. Nicht unser Mann. Mir nach. Mann, ich bin's gewohnt, dass man sich auf X. Dann zur Luke auf dem Hof, um nach drinnen zu luken. Hier warten. Wir stürmen auf den Hof. An alle Teams. Alpha ist in Position. Bestätigt. Bravo bereit. So. Ladung scharf. Charlie ist bereit. Charlie ist bereit, du, das schaut aus, als seid ihr auf ein Kind schießen. 3, 2, 1, los geht's. Oh, ich hab auf die Wand geschossen. Entschuldigung, der gehört zu mir. Was ist da hinten? Haben wir keine Granaten dabei, oder was? Da ist da hinten keine. Ja, easy, Alter, da seh ich gar keinen Stress nicht. Ich muss bloß schnell, halt, stopp! Halt, stopp! Ich hab's dermaßen in der Muscle Memory drin, dass ich mich auf X hieknie und nicht auf C. Frag nicht so behindert wegen PUBG! Du Ahnungsloser! Ja. Tastatur, Maus, Tastenbelegung. Crouch! Crouchen! Wo? Was heißt crouchen? 5 Noob-Sekunden? Hieknien. Du Klappspaten, du. Jetzt pass mi Obacht. Nahkampf, Taktikausrüstung, wo ist denn, wo? So eine Kack. Da. Machen wir X. Sprinten. Ja. Und in Primärausrüstung, nö. Nahkampf, Taktikausrüstung, Q, das war schon halb so, aber wo ist Granatenwerfer? Primärausrüstung. Machen wir mittlere Maustaste, wie immer. Warum ist das auf einmal anders? Ich verstehe die Frage nicht. Feuermodus, Waffenstütze T, ja, das kann man so lassen, das ist in Ordnung, du, das ist in Ordnung. Was ist da? Panzerplatte, Objekt ablegen, G. Leck mir am Arsch. Wird schon passen. Muss ich das irgendwo bestätigen? Nein. So, grüß Gott beieinander. Ist jetzt da noch irgendjemand? Hat's die schon? Hat's die schon? Ah, hat der Schüttervierer geschaut, tu dich nicht an. Hat's die schon? Hat's die schon? So. Ah, ich seh da nur Pro-Gaming-Kinder. So, finde den Gefangenen. An der Luke sammeln für Einstieg. Was haben wir da so? Das ist was Besseres wie meins. Nice, nicht? An der Luke sammeln für Einstieg, kriegen wir hin. Bei der Luke 2-1. Feinde im Anmarsch. Unter die Erde. Feinde im Anmarsch. Uh, das war aber, das, mein ich, hat da aber eine in den Arsch gebissen. Das sag ich dir, wie es ist. Und jetzt haben wir ihn zugeschweißt, oder was? Da kommt nie jemand nach, oder wie verstehen das? Warten auf euch. Macht schon wieder gar keinen Sinn. Okay. So, grüß Gott. Luftschacht. Bereithalten. Was haben wir jetzt da? Luftschacht. Muss ich da jetzt, muss ich ihn wegsprengen, oder was? Naja, aber haben wir schon wieder drin. Das ist mir einfach nicht. Bravo, Stecker ziehen. Aber warum, oh. Roger. Blackout in 3, 2, 1. Ausführen. Was? Nachtsicht? An alle Teams. Bravo hat die Schlüssel. Bestätigt. Okay. Nur auf die Wachen schießen. Insassen als Deckung nutzen, sobald der Aufstand losgeht. Verstanden. Nur Wachen. Sicher. Mehr in den Zellenblöcken links. Oh, jetzt kann ich wieder abseilen, oder was? Verstanden. Ich versteh's nicht. Wo? Wo? Ich sehe niemanden. Wachsam bleiben. Die Wachen wissen, wo wir sind. Bravo. Zellenblöcke auf Ebene 2 eröffnen. Oh, das ist mein. Sicher. Au! Wo denn? Zellenblock. Das ist aber spitz, du, oder was? Verstanden. Mache auf. Wachen auf der Treppe. Ausgeschaltet. Weiter. Ich kann nichts sehen! Ich bin umzingelt! Kontakt. Hab die schon erlöst. Das war aber ein kurzer Spaß! Gut. Den lass ich jetzt. Bravo. Zellenblöcke auf Ebene 2. Hoppala, ist schon so. Sicher. Überprüft den nächsten Zellenblock. Verstanden. Mache auf. Beim Schießen, 2-1. Seht ihr das? Da sind wir nicht gestorben. So, nochmal! Ebene 2 eröffnen. Sicher. Überprüft den nächsten Zellenblock. Verstanden. Mache auf. Kann man das so schnell einmal? Kontakt. So nicht, Freunde der Sonne. Also gleich einmal anschließen. Sicher. Was, wo? Block gesichert. Sag mal, deren meine Mates eigentlich auch mal irgendwas? Muss ich mir alles allein machen? Das ist aber ein Knackschuss, so ist es, ich weiß. So, da sind wir nun. Alpha 1 an Bravo 1. 55T. Bestätigt. Alpha rückt zu Untergeschoss X4 vor. Und wir müssen auf alle Fälle irgendeinen Gefangenen suchen. Lass mich raten, das ist der Typ mit dem Totenschädel im Gesicht. Vom Zwarer. Hängt das eigentlich irgendwie zusammen oder wie läuft das? Wissen wir nicht. Kontakt. Machen wir das Nachtsicht aus, ich seh Scheiß. sicher. Immer zweimal schießen, nachladen. Alpha ist im Untergeschoss. Holen wir unseren Mann. Alter, das ist wieder im Hochsicherheitsgefängnis, oder was? Ladung bereit machen. Ladung bereit machen! Sag ich auch jeden Tag in der Früh, 5 Minuten, nachdem ich aufgestanden bin. Tass Kaffee und 25 Kippen geraucht hab. Was hätt's jetzt da, wenn der hinter der Tür gestanden wär? Hätt's nicht 1000 Stück, ach so, er raucht gemütlich eine, freilich, weil er ist der Cool Mac Motherfucker. Alpha beim Ziel. Bereithalten. Fackeln! Treten Sie ins Licht. Nein, geh nicht ins Licht. Времени прошло, Ваня. Бриды, Ваня, блядь. Alle Stationen, bestätige 627. Wer ist es? Verstanden. Öffne 627. Pizzini, danke dir. Jan, merci dir. Newsmaker, merci. Schmiedi, merci. Stefan, merci. Leo, merci. Bastel, Bastel, merci. Lasst mal ein wenig Obacht da im Spiel drin. Vielleicht hat er doch eine einigermaßen brauchbare Geschichte. Pläne müssen umgesetzt werden. Uh, ist doch der Captain Price, bloß mit einem Russenakzent. Das ist erst der Anfang. Wer ist es? Wer ist es, Teams, wir haben ihn. Abbrücken in 30. Es ist mir eine große Ehre. Nolan. Kommandant Makarov. Ich weiß nicht mehr, wer der Kommandant Makarov ist. 6 Jahre. 22 Tage und 4 Stunden. Haben wir mir grad die Besen gespielt, sag ich das richtig? Ich meine, ist doch der Russe immer der Besen. Euch beide zu sehen. Dich auch. Was du von hier aus erreicht hast? Das ist erst die Spitze des Eisbergs. An alle Stationen, hier ist euer Kommandant Wladimir Makarov, Rufzeichen Zar 9-0, und ich übernehme. Weiter mit Phase 3. Uh, Phase 3, Profit. Folgt mir. Oh, der Russe meines Vertrauens ist dort, Entschuldigung. Fast immer. Okay, einigen wir uns auf fast immer. Läuft die Exfiltration noch nach Plan? Так точно, командир. Kontrollpunkt. Wo bist du aufgehoben? Nach oben und spazieren durch die Vordertür. Was ist jetzt da? Muss ich da schon wieder reinballern, oder was? Хорошо. Weiß ich nicht. Einfach ist am besten. Wenn ihr mir nicht da die ganze Zeit Bis es das nicht mehr ist. im Weg steht, weiß ich nicht, wenn der mit der Pistole nicht vorangeht, weil. Oh, wenigstens schießt da mal einer. Schau hin. Schau hin. Was soll das werden? Oh, bist du bescheuert oder was ist denn mit dir, Alter? Ich sag halt nix, weil ihr im Weg umeinander steht, ihr Trottel! Das ist besser. Du, was sollst du mir sagen? Schauen alle gleich aus, das sind einfach schwarze Silhouetten. Und jetzt? Haben wir schon da. Ich geh da lang. Andrei, ausrüsten und dann los. Ausrüsten schon wieder? Mit was? Wo ausrüsten? Ist das. Oh. Oh. Ja, dann nehmen wir doch einmal das mit. Was ist das? Scharfschützengewehr. 121. Schnapp dir, was du brauchst. Und dann nehmen wir ein großes Peng Peng mit. Ja? Ich glaube, jetzt ist einfach einmal. Jetzt ist einmal Zeit für eine Schlachtung! Nimm, was du willst. Die Wachen brauchen das nicht mehr. Hallo, блядь! Hab ein große Ballermann in Hose! Подкрепление! Ich glaube, stehst du nimmer auf, wenn du das Ding erwischt. Ja, easy, Alter. War mir klar, wenn ich mit der Rambo-Kanone da einer wander. Hey, Blutspritze, schön, ganz nice. Ah! Hey, so nicht! Alpha 2-1 an Charlie. Ziel sicher. Chill, ich muss nachladen. Rücken zur Exfiltration vor. Das dauert in der Regel bei den riesen Ballermännern ein bisschen länger. Wie bei den alten. Was? Warum muss denn eigentlich immer ich alle Tieren aufmachen? Coolmacker da umeinander und bringt drei Leute auf John Wick-mäßig allein um und dann. Alpha 1. Wir sind im Aufzug. Ziel ist sicher. Bereit für Exfil. Kommen. Alle Stationen, oben umkämpft, oben umkämpft. Truppenkontakt. Wer sind wir mir? Warum sind wir mir? Die Wachen setzen Bravo oben zu. Wo sind wir mir? Oh, Verräter. Gleich treffen Gefangene ein. Das lenkt die Wachen ab. Das ist die Chance. Warten ist riskant. Grafiktechnisch hat sich da gar nichts da, oder? Schaut genauso aus wie letztes Jahr und vorletztes Jahr und vorvorletztes Jahr. Die Wachen oder Insassen? Jetzt hab ich nicht aufgepasst, was er mich gefragt hat. Ich hab nicht gewusst, dass man in Call of Duty auf einmal Dialoge hat. Die Wachen. Ja, Andrei. Wir wachen, bis wir das ändern. Was ändern, блять? Gut, Roy, merci dir. Schuss un Treffer. Ja, seh ich aber auch genauso. Seh ich aber auch genauso. Ich hätt einmal jetzt mal anders Gewarb halten sollen, ich Trottel. An alle Stationen, auf dem Wachturm ist ein aktives MG-Nest. Saran Raptor, fordere sofortigen Beschuss des Zuges. Schmeißen wir erst einmal Semtex aus, damit nix passiert. So, was ist jetzt mit dem MG da draußen? Da gib ich Sperrfeuer, ich hab auch eins. Du, ich hätt auch eins, tu dich nicht an, wo ist denn das? Da oben. Ach so, den lasst aus die Luftunterstützung machen. Ja, das ist Rakete. Treffer. Ziel zerstört. Peng, peng, Motherfucker! Ja, das ist, schon ist der Turm ein Schrotthaufen, du Kasperl. Achtung, der feindliche Heli ist in der Luft! Ivan, du hättest ihn zerstören sollen, als du die Chance dazu hattest. Keine Sorge, er konzentriert Ja, tut mir leid! Das ist wie Spawn-Campen, ihr scheiß Kacknoobs! Wo? Oh, das ist ein Gefangener. Entschuldigung, wollte ich nicht. Entschuldigung, wollte ich nicht. Entschuldigung, nicht, muss ich operieren, nicht. Wo müssen wir hin? Ich muss nachladen, ich hab nur noch acht Schuss drin. Ich muss nachladen, Entschuldigung. Oh, ich hab ein Scharfschützengewehr, das mag ich gerne ausprobieren. Was kann das so? Da ist einer. Oh, das dauert ewig, bis es noch. Oh, oh. Ja, das ist ein Repetierer, das ist ein Nicht-Repetierer. Ich weiß gar nicht, wo ich da, ich lauf schon wieder total offen umeinander. Ja, freilich, weil wir's kennen. Klar, los geht's. Wo ist Gegner, блять? Da ist Gegner, блять. Au, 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 wo? Wo? Ich kann nichts sehen, da kann ich was sehen. Halt dei Maul, halt dei Maul. Oh, das ist einer von uns. Ah! Granaten to my face! Schluss mit dem Schund! Nein, nein, nein! Nachladen! Oh, die Waffe ist geil. Vor allem, weil's auf einen Schuss killt, das ist immer sehr satisfying, ihr Motherf... Die schauen doch nicht so gleich aus! Da ins Knirschbein geschossen! Kopf eingeschossen! Ah, was ist da? Ich seh nix, muss ich weiter viere gehen. Zur Not schmeißt ma Sicherheits-Semtex! Mir nix passiert! Geh auf die Seite, du Trottel! Was ist da drin los? Ja, das kannst du mal schnell auf den Kopf schlagen. Oh, machen wir diesen hier. Machen wir schnell Healing. Was ist jetzt das? Sicherheits-Semtex drauf, damit nix passiert. Da ist einer, ich hab's genau gesehen. Da nicht. Wo sind eigentlich meine Mates? Ich bin zu allein. Achso, das ist schon kaputt. Ist die Guten oder die Bösen? Ich kenn mich überhaupt nicht aus. Was ist da los? Ah, schöne Ballerbude, ich liebe es! Gehen wir. Gib ihm! Charlie, wir sind gleich bei dir. Ich bin mit Charlie, glaub ich. Ah! Beschissen, Helikopter, sepp mich einfach aus! Was wollt lang? Lass ihn, Ivan. Gehen wir. Ah! Warum müssen denn die Russen alle so übertreiben? Und auf drei Hansel mit dem Helikopter schießen. Ah! Was soll ich machen? Ah! Go away! Charlie sollte sich um diesen Heli kümmern. Wir nehmen das Dicke wieder. Das ist ein Problem, um das du dich hättest kümmern müssen. Nice. Folgt den Klippen zum Wasser. Unsere Boote geben euch Deckungsfeuer. Was ist da oben los? Schützen auf der Mauer. Schützen auf der Mauer, ich seh en Scheißdreck mit dem Ding. Nimm mir nur Scharfschützengewehr. Ah! Schluss! Ja! Hui! Oh, oh, oh. Und ah! Okay. Schwimm. Einfach schwimmen, schwimmen, schwimmen. Es wär eigentlich lustig, wenn's en Mod geben tät, wo jeder Schuss sich so, ja. Tät ich gut finden. Hey, Activision, kann ich auch bitte mein eigener Skin haben? Wenn man mit mir schießt, soll's immer nur heißen, peng, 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 peng. Peng, peng. Ist gut. Пронесло! Мы ваши должники, командир! Тут нет должников! Есть только преданность! Непоколебимая преданность! Ich glaub, wir haben grad die Bösen gespielt. Und ja, Irrsinn Rainer schreibt, ist auf jeden Fall mehr Action als am Anfang von der letzten Kampagne. Vorsicht, ich glaub, dass die Eröffnungskampagne immer sehr actionreich ist und dann kommen sie in die Bullshit-Sachen. Ja, abwarten. Absprung in 30 Sekunden! Sprungmeister! Spring, Mann! Wer sind wir jetzt? Wo, wann wir nicht? Ich kapier überhaupt nix. Oh, Mister Captain Price! Watcher 1 an Bravo 6, Watcher an Bravo, Ende. Laswell, hier ist 6. John, Makarov ist frei. Wir haben die Bösen gespielt, okay. Vielleicht hätte mir was passiert eigentlich. Wenn ich mich da schießen lass, dann haben sie eigentlich durchgespielt, oder? Er ist aktiv, John. Abbruch! Wir kehren um! Dreh den Vogel um! Vogel! Ich kann mer grad net helfen, aber ich hab Bock. Ich bin on fire, sag ich dir, was ist. Ich hab Bock. Ich bin schon kurz davor, dass ich die Warzone ausprobier. Ah, sie ist auch wieder dabei. Altbekannte Gesichter. Shadow 2, hier ist Kilo. Wir sind am Hafen. Ich melde mich, wenn die Alex ist auch dabei. Verstanden, Kilo. Wie sieht es aus? Soweit. Das verändert alles. Hoffentlich brauchen wir sie nie. Gut aussehender Typ. Was sagen wir die Mädels? Den Perimeter sichern. 11 von 10. Bleib am Funk. Sicher doch. Would. I would too. Dina, Farah. Schmusen and now kiss. أمك منيحة؟ هي قوية. Deine Mutter? Fettes Kampfkälb. يلا. Wie du. Komm. Jetzt gib mir Infos. Wo zur Hölle sind wir? Was machen? عملت كل شي طلبتيه. حاويتك مأمنة، والمرسق فاضي، ما في حدا غيرنا. والمينا؟ مسكر من امبارح. منيح. فرح، أنا ما خصني، بس قوليلي. قوليلي. هالهاوية أكيد كتير مهمة. أكيد. بعد كل هالسنين صارت أوزغستان تاني. نحن عم نعيش حياتنا. Entschuldigung, um was geht's? بترجاكي، اعملي كل شي بجهدك ونضل هيك. نحن كلنا معك. ايه، أكيد. قوليلي. حاويتك موجودة. Ah! دينا! ثبت! ثبت! Okay. Hier Echo 3-1, Truppenkontakt. Kilos Fahrzeug zerstört. Wiederhole, Truppen ungeschützt. Werden aus mehreren Richtungen beschossen. Verstanden. Bleibt, wo ihr seid. Wo sind wir? Warum sind wir? Et cetera, et cetera. Na net, na net, Leit abstechen. Na net. Na. Hier ist Kilo. Das war eine Falle. Bruder, ich mag schießen. Dina ist tot. Kennst das? Oder kann ich da Thermal? Die Raketen. Sie wollen die Raketen. Wir dürfen das nicht zulassen, Farah. Ich brauche Waffen. Such Container mit dem Shadow-Logo. Darin findest du alles, um Conny zu bekämpfen. Ja, Bruder, wie schaut's Shadow-Logo aus? Ich kenn mich nicht aus. Was ist mit dir? Viel mehr. Zu deinem Glück. Okay. Warte mal. Markieren wir den Hansel einmal. So. Muss ich. Haben wir die zweite Mission jetzt schon wieder so umeinander pimmeln? Ich mag das nicht! Warte mal. Kann ich das. Achtung, kann ich das werfen? Keine Primärausrüstung, ne? Muss ich anstehen. Ja, aber ich mag ihn gar nicht anstehen, ich mag einfach Pistole. Blöd. Kannst du geben, kannst du geben, die Pistole? Ich muss in irgendeinen Shadow-Container. Da ist ein Shadow-Container schon. Hier. Ah! Mit einer Drohne hätte ich besseren Überblick. Guter Fund. Was, drücke G? Seit wann gibt's denn in der Kampagne Panzerplatten? Hat's die im Zweier auch schon gegeben da? Nimm dir aus den Containern, was du brauchst, und sichere die Raketen. Hat's den? Weiß ich nicht mehr. Kann ich mich nicht mehr erinnern, sag ich dir, was ist. Also pass auf, wir haben ja keine Spezialausrüstung in die Tastenbelegungen drin. Gehen, ducken, rutschen, interagieren, Fallschirm werfen, ducken, rutschen, Haltung, automatisches, blub, irgendein Scheiß, keine Ahnung. Taktische Haltung, was auch immer die taktische Haltung ist, wir wissen es nicht. Feldausrüstung! Was war denn das? Auf was hab ich das gelegt? Ich glaub, auf den Sechser. Warum lege ich den auf den Sechser? Weil ich eine MMO-Maus hab mit einem Haufen Tasten an der Seite. Da ist es ein bisschen einfacher, verstehst? So, muss man. Psst. Feststelltaste für die Taktikkarte. Funktioniert auch nicht. Ach, Spui. Feststell. Was ist Feststell, Alter? Weißt, was ich feststell ist? Dass ich für 70 Euro ein Spiel gekauft hab, in das eine ultramoderne Drohne einfach an die Deck onifliegt und dann in 1000 Stücke zerbricht. Herzlichen Glückwunsch, du Trottel. Machen wir's halt so. Okay, kann man da was, kann man da, ja gut, müssen wir rechts um. Das kriegen wir schon. Schleichen wir jetzt einfach, gibt's keine Tiere da rein. Ein Messer wird nicht reichen, Commander. Selbst für dich. Müssen wir probieren. Drücke Feststellen für die Taktikkarte. Ja, ich brauch keine scheiß Taktikkarte! Halt die Maul! Ich stieg jetzt einfach irgend so einen Trottel ab. Warte mal, da ist noch so eine Containermarkierung. Schauen wir mal da rein, ist da was drin? Container. Bestätigt. Die Ausrüstung gibt ja noch eine Conny-Armee zwischen dir und den Raketen. Was nehmen da lieber? Dass Conny diese Raketen stiehlt. Um keinen Preis. Scheiß Messer braucht kein Mensch. So, wer ist jetzt da? Das ist ein gut. Commander, auf meinem Schiff sind GPS-Sender. Bring sie an den Raketen an. Ich versteck mich einfach irgendwo. Das ist ein Lena würde wissen, wo sie sind. Frachtlisten sollten im Büro der Hafenmeisterei sein. Der Turm. Bestätigt. Verstanden. Oh! Feindliche Schüsse! Ah, feindliche Schüsse von wo? Unterwegs zum Frachtschiff. Okay. Ich lauf einfach, keine Ahnung, wenn ich seh, da schieß ich. Was ist denn das? Call of Duty, was hast du gemacht, was ich tue? Oh. Na! Wie scheiße ungenau ist das? Quatsch! Sag mal, gute Frau, wo schießt du hin? Sag mal. So, jetzt pass mich hoch. Hallo, grüß Gott. Nehmen wir mit, nehmen wir. Nein, das nehmen wir nicht mit. Was ist das? Weiß ich nicht. Wechselnde Ausrüstung. Ach, da kann man Preset. Okay. Interesting. Jetzt müssen wir nochmal schnell was schauen. Tastatur, Maus, Einstellungen. Normalerweise hab ich Taktikausrüstung, Primär Panzerplatten hab ich normalerweise auf 5. So, passt. Was haben wir da? Ausrüstung, Steinklemmen, nehmen wir mit. Aus dem Turm, Kilo. Was denn mal? Was? Ah, wer? Wo? Wo? Bist du besoffen oder was? Ich glaub, dass du wegen einem Vogel hast, du Kasperl, du. Mach auf jetzt da. Oh Gott, Zeit für so einen Scheiß. Haben wir Map! Da müssen wir um, oder was? Außer rechts. Na gut. Statusbericht. Kleine Änderung. Ich gehe zum Turm. Was für ein Turm eigentlich? Ich sehe keinen Turm. Ach, das ist der Turm. Ist das der Turm? Geh her. Lass dich nicht sehen. Ja, und wenn ich jemanden sehe, dann schieß ich ihn. So einfach machen wir das. Jemanden zu verlieren ist nie leicht, Fahrer. Wie bringe ich das nur Dinas Mutter bei? Ja, wie in Wasser. Zu überleben. Einfach. Dein Land zu beschützen. Da hast du verdammt recht, Graves. Bleiben wir bei der Sache, Kilo. Oh, ist das Ding da rein? Plattenträger ist voll. Nähere mich dem Turm. Es sind Feinde drin. War hübsch anzusehen. Wow, das ist aber eine gehörige Angst. Gefunden. Oh, wer hat mich gefunden? Wo denn? Chill mal die Kniescheibe, ich seh da keine Sau. Da schmeißt er. Was, die eröffnet mit. Hab dich schon gesehen. Wie? Da möchte ich überhoffen. Hallo? Machen wir's good old Call of Duty-mäßigen Dauerfeuer. Ja, das Aim ist noch nicht so ganz. Puls ausgeschaltet, Kilo. Ah! Bin im Turm. Flashbang! Stock. Die Frachtliste sollte dort sein. Passt bloß auf, die alarmieren den ganzen Hafen. Wie ganzer Hafen? Ich bin der ganze Hafen, dei fette Mama ist der ganze Hafen! Sind Marschflugkörper üblicherweise nötig? Sag du's mir. We have a bingo. Die Frachtliste muss in der Nähe sein. Büro im zweiten Stock, da sollten die Unterlagen sein. Tja, wo gehen wir? Marschflugkörper unterwegs. Weiß ich nicht, da gehen wir! Bleib unauffällig. Wir brauchen den Scheiß. Nee, es haben bloß eine Kugel aus. So, jetzt haben sie mich Du bist aufgeflogen. Wieso bin ich denn schon wieder aufgeflogen? Hat's nicht geheißen, auf Tab kann ich? Versteh ich nicht. Ich muss diese Liste finden. Das Büro der Hafenmeisterei ist im zweiten Stock. Sieh danach. Müssen wir aufhören, hab ich das richtig verstanden? Conny ist auf der Jagd. Pass da draußen auf dich auf. Seil gesichtet. Mit einer Steigklemme geht das fix. Ein wenig umeinander kraxeln, dann haben wir den gleich. Ob das so. Was war da? Wer schreit? Ich glaub, das ist ein Vogel. Oh, Scharfschützengewehr. Conny kommt zu dir, Fahrer. Wer kommt zu mir? Oh, schön, wie da Die Liste muss hier irgendwo sein. Büro im zweiten Stock. Da sollten die Unterlagen Oh, schön, wie da ist. Den hast du, Kilo. Oh! Nehmen wir doch das. Okay, wen hammer noch? Gut, das. What the fuck, Alter? Vogel! Ah! Ah! So will es das Gesetz. I'm a simple man. I see a Vogel, I have to shoot. Was hammer da? Was hammer da? Was hammer da? Panzerplatte nehmen, brauchen wir nicht. Ja, jetzt. Suche die Frachtliste! Sieh im Hauptbüro nach. Zweiter Stock, meine ich. Au! Nein, da müssen wir auch noch die Waffe nehmen. So, grüß Gott. Grüß Gott. Zweiter Stock, das Büro ist in der Nähe. Seine Hafenmeisterei ist organisiert. Der Schreibtisch sollte leicht zu durchsuchen sein. Wo gehn mer? Das war so klar. Fucking obvious. Da werd's halt net sei. Doch, da werd's vielleicht schon sei. Wir brauchen irgendeine Frachtliste. Wir wissen nicht warum, aber wir brauchen eine Frachtliste. Hallo, hallo? Frachtliste wo? Was is jetzt das wieder? Nein, das mag ich net. Hat jetzt jemand Granaten geschmissen? Ah! Du Fickmaul! Hammer jetzt da bald einmal Listen? Hab die Liste gefunden. Liste, blöd! Ausgezeichnet. Die GPS-Sender sind auf dem Schiff. Hol sie dir. GPS-Sender auf dem Schiff. Digga. Wo denn? Hast du vom Fenster einer geschlichen oder was is denn mit dir? Wechseln Sie die Ausrüstung, nix da. Bin mir nicht so hundertprozentig sicher, ich bin ein bissl lost. Wer schmeißt denn da mit Granaten ein? Seid ihr alle bloß besoffen? Peng, peng! Bitch! Okay. Ich glaub, wir nehmen lieber Treppen, weil wenn wir da jetzt wieder rausspringen, haben wir wieder behindert tot. Das haben wir alles schon mal gehabt. Haben wir alles schon mal gehabt. Los. Puh, falsche Richtung, du Trottel. Dann, warum haben da... Wo kommen denn diese Granaten immer her? Eigentlich kann mir das einmal irgendjemand sagen. Hallo? Wo sind die Gegner? Wenn wir unsere Raketen nicht retten können, hallo, können wir sie orten. Hol dir die Sender, Fahrer. Kann ich da nicht Auto fahren? Oh, scheiß blöd, du blinde Huhn. Oh. Das war effektiv. Oh. Weißt, wenn man das in Warzone macht, steigt man normalerweise kurz aus, macht so und so. Und dann steigt man wieder ein und fährt einfach davon. Sehr leise. Oh, leck, die Maus-Sensitivity ist aber ein bissl. Feind ist unter die Räder gekommen. Feind ist unter die Räder gekommen, blöd. Ich weiß überhaupt nicht, wo wir überhaupt hinfahren müssen. Komm einfach mal ein wenig. Weiß auch nicht. Zum Schiff müssen wir. Das weiß ich. Oh, hängen geblieben. Alarm! Alarm! Bonnie hat Schützen auf dem Boot. Was für Schützen? Rafe, dein Schiff ist noch angedockt. Siehst du welche von meinen Leuten? Waren wir da nicht schon einmal? Ich hab so ein krasses Déjà-vu, da waren wir doch schon mal. An Bord des Schiffs. Lass mich das jetzt mal. Sender sollten im Kontrollraum auf der Brücke sein. GPS sollte dort irgendwo sein. Sucht nach Raketen, nicht Sender. Hat das Ding bloß drei Schuss oder was ist mit ihm? Achtung, Conny ist in Alarmbereitschaft. Sie kommen zu dir. Alter, verzirkt das Scheißding. Konzentration, die kriegen wir schon. Zero Death möchte ich da sehen. Zero Death. Ja, ich weiß, wir laufen einfach mitten auf. Trotzdem du schon. Was ist da? Ich sag, ich glaub, mit so einer MP da, oder ist das eine MP? Ich hab keine Ahnung. Ne. Bin mehr so der, In der Nähe der Brücke und Sender. Sieh auf dem Tisch nach, da könnte sie sein. Ja, oh, it's a bingo! Geschütz nehmen wir auch mit. Kann man alles brauchen. Bruder, kann man alles brauchen. So, jetzt erstmal in den Schund rein. Ist da noch ein böser Mann? Böser Mann? Böser Mann wo? Böser Mann? Böser Mann? Kommen Sie. Sag mal, mit wie viel Loot werden die da zugeschissen eigentlich? Gib mir das Geschütz, scheiß auf die Drohne, die fliegt sowieso wieder bloß an der Deck umeinander. Nimm die GPS-Tracker, hammer. Habe die GPS-Sender. Nice. Graves, ich schicke dir die Daten von der Frachtliste. Ich weiß weder, was ich da klaue, noch warum. Oh, Scheiße. Okay. Zeit, die Sender an den Raketen anzubringen. Okay. Überprüft die Kräne. Vielleicht laden die gerade einen der anderen Container. Wir überprüfen die Kräne. Ich schaue oben und unten nach und finde beide. Was haben wir da? Jetzt müssen wir erstmal was Verrücktes ausprobieren. Kilo an Shadow, sie verschwinden mit einem unserer Container. Verdammt! Eine Rakete verloren. Bringt sie an die anderen an, Kilo. Mann, ich hab ein paar unangenehme Leute aufgeweckt. Was ist mit dir da unten? Bist du besoffen? Ja, lustig ist schon. Ah! So, und sobald du ein bissel zu lang auf einem Fleck stehen bleibst, that's Call of Duty. Na, was, will man das jetzt regeln lassen? Also. Gehe zum Container! Warte. Na ja, halt dei Maul. Ah, halt dei Maul. Da machen wir jetzt, da machen wir ungültige Platzierung. Dei Mama ist eine ungültige Platzierung! Wo stellen wir das jetzt hin? Oh, ist gut. Schieß einmal! Ja, was? Bist du blind oder was? Seh ich von da? Ja, braver. Lebt er noch? Nein. Wo gehen wir? Wo müssen wir hin? Ah! Jetzt hör mir auf! Böse! Da war doch so viel Loot. Müssen wir nur mal schnell Loot holen. Nein, Panzerplatten brauch ich schon, aber sonst, das ist nix. Gebt Panzerplatten. Die werden da sowieso nachgeworfen wie bei den geistig Behinderten. Zwei Stück gelangen. Das Ding nehmen wir wieder mit, weil es ein totaler Quader ist. Also das kann man nur. Ach, leck mich mit deinem Scheißgeschütz, stell's einfach da hin. Wo? Ach, da oben! Besoffener Huhu. Hübsch anzusehen. Ich bin hübsch anzusehen. Wo ist böser Mann? Böser Mann, wo? Der Container ist da oben! Was? Wo ist der Container? Da ist der böse Mann. Schmeißt er mir eine Granate um. Wichser. So, wo ist der Container? Ist das der Container? Ist das der Container? Ach, da oben! Muss mir jemand sagen. Wo sind da aufgekommen? Bist du besoffen, Alter? Ich bin leicht ver... Wo? Weiß ich nicht! Wachsen da böse Leute oben auf dem Turm, oder was ist mit denen? Ich muss eine Treppe raufgehen oder irgendwas. Ja, bravi. Oh. Ah, nicht sterben. So mag ich nicht sterben. Das ist nichts für mich. Wie viel Schuss haben wir denn da? Über 200. Du, ich gelang überall hin. Seh ich über 200 Tote. Tu mir den Granatwerfer weg. Oder tu mir, wo haben wir? Außer Sicht. Conny ist auf der Jagd. Haben wir einen Besen? Ja, Scharfschützengewehr, das ist mir lieber. Oh, Container. Sender am Container. Sender am Container. Großartig. Du weißt, wo du hin musst. Leg los, Kilo. Sie lassen nicht nach. Ja, falsche Mama, oder, mein? Wer auch immer sie finanziert. Wo müssen wir? Oh, der Heli. Oh, der Heli-Sepp. Wo ist diese Person? Was tue ich mit dem Heli-Sepp? Ich weiß es auch nicht. Wo muss ich hin? Diese Infos sind kostbar. Ja, das kriegen wir schon. Gehe zum Container! Ja, wenn ich mit dem Fallschirm an mir vorbeifliege, dann sieht er mich nicht. Dann Tarnfallschirm. Oh! Das hättet ihr euch ja so vorgestellt, ihr Wichser. Haben dich wohl gefunden. Eins nach dem anderen. Jawohl. Bring den Sender an, wir haben schon eine verloren. Wo muss der Sender hin? Jetzt war ich fast da aufgesprungen, hätt mich der Container zerpatscht. Ja, war knapp. Knappe Kisten. Bin in der Nähe des zweiten. War hübsch anzusehen. Kriegen wir schon. So, was soll ich machen? Ah ja. Okay, wir tracken Container. Grantelbart, merci für dein Mitgliedschafts- Alle Stationen, letzter Sender aktiv. Bussi aufs Nussi. Conny haut mit beiden Raketen ab. Konzentriert. Bestätigt. Du hast erreicht, was wir mussten, Fahrer. Das Übrige wird folgen. Echo, alles gehört? Laut und deutlich, Fahrer. Conny bricht auf. Sie haben, was sie wollten. Wir sind am Leben. Es ist noch nicht vorbei. Du, mir geht ein wenig der Kontext ab. Was machen wir da? Warum? Echo an Kilo. Bist du okay? Echo an Kilo. Ich bin Pfund. Alles okay. Komm her. Roger. Unterwegs zu dir. سامحيني يا دينا. راح أخليهم يدفعوا الثمن بوعدك. Commander? Wo waren die eigentlich? Unsere Raketen dienten der Abschreckung. Frieden durch Stärke. Krieg findet immer einen Weg zurück hierher. Er war nie weg. Ja, richtig gut geklappt. Russland will dieses Land. Sie kriegen es nicht. Und jetzt? Verfolge ich die Container. Ich begleite dich. Nein. Kümmer dich um die Toten und alarmier die Truppen. Russland ist zurück in Urzikstan. Shadow Company ist mit verwickelt. Sie wollen sicher auch mitmischen. Stimmt. Ich muss dringend jemanden kontaktieren. Hat irgendjemand irgendeine Ahnung? Was, warum, wer, wo, wann? Hä? Милена. С возвращением, Владимир. Ты создала для нас армию? Дело выгодное и правое. Kameraden! Wir sind wieder vereint! Euer Einsatz, als ich fort war, und der Erfolg heute verdienen Zuspruch. И наказание. Иван, из-за того, что ты отверг мой план, Kostet dich jetzt Kugel in Kopf, блядь. Драгоценное время. Время решает всё. Командир, я принял правильное решение. Каждый несёт ответственность за свои ошибки. Was hab ich gesagt, Андрей, блядь? Ты доказал свою преданность. Теперь ты моя правая рука. Спасибо, командир. Meine Mitstreiter, ich war nicht hier, aber ich war alle Zeit bei euch. Der Feind hat neue Macht an sich gerissen. Die ULF stahl wieder die Kontrolle in Urzikstan. Die Zeit ist gekommen und wir werden ihnen die Bedeutung wahrer Macht zeigen. In diesem Kampf geht's um Wahrnehmung. Eine Lüge fliegt, doch die Wahrheit kriecht daher. Kontrolliere, was Menschen glauben, und du kontrollierst die Welt. Das ist unsere Waffe. Und nutzen werden wir sie für russische Ehre, für Russland. Das wahre Russland! Der Westen liebt Entscheidungen. Er hat nur eine Wahl. Er muss tun, was wir wollen. Jede Sekunde zählt. Doubt it. Ja, es ist immer der Russ. Als Makarov entkam, mobilisierte er seine Armee an mehreren Fronten. Conny griff den Urzikstan-Hafen vor Sonnenaufgang an. Farah war dort. Verletzt? Negativ. Ihr Team kämpfte, erlitt Verluste, fügte Conny selbst Schaden zu. Wer ist der Conny? Was war denn im Hafen? Eine Lieferung amerikanischer Raketen. Conny hat doch eigene Raketen. Was will Makarov mit diesen? War das nicht das Ende vom Zwoaer? Mit den Raketen so? Ich verfolge sie. Sobald ich etwas weiß, greifen wir ein. Du sagtest mehrere Fronten, Laswell. Gib uns ein Ziel. Conny nähert sich in diesem Moment einem Atomkraftwerk in Urzikstan. Ist es noch aktiv? Nicht mehr seit dem Sieg der ULF über Barkov. Was ist dann dort? Ihr vier, sobald ihr könnt. Roger. Ghost und ich sehen uns um. Soap und Gaz sichert den Perimeter. Wenn Makarov Nuklearwaffen will, müssen wir ihn stoppen. Verstanden. Dann legen wir mal los, Bravo. Eine Minute! Straff! Kiste ist bereit. Das ist unsere Ausrüstung, falls wir sie brauchen. Werden wir. Rampe! Ich kann nicht, ich sag's euch, wie es ist, ich kann nicht folgen. Was zur Hölle machen wir hier? 30 Sekunden! Okay. Okay, Zielhöhe ist 2000 über dem Boden. Knappe Sache! Typisch für uns. Knappe Sache! Sammelpunkt. Check. Fertig! Du, vielleicht wird's noch aufgeklärt. Na? Wir werden sehen, Kinder. Da oben haben wir den Captain Price. Wo müssen wir hin? Waffenfreigabe. Weiß ich net. Müssen wir kämpfen. Erstmal aufs Dach uff. Watcher 1 an Bravo, Aufklärung am Himmel. Achtung, gut oder ist er böse? Drei Helis am Boden. Positionen sind durch orangefarbenen Rauch markiert. Was ist da drin los? Was ist hier drin? Was? Irgendjemand schreit doch da. Hab ich mein Headset schon richtig rum auf? Weiß ich nicht. Oh, ja. Warum liegt denn da überall so viel Loot umeinander? Ich versteh's net. Das war doch in Kampagne, haben wir einfach Warzone nachgebaut, oder was? C4 braucht kein Mensch, der macht die Bude auf jetzt da. Können wir natürlich schon brauchen. Ja, die scheiß Pistolen braucht ja kein Mensch. So, bin ich jetzt da einegesprungen und komm nie wieder raus, oder wie versteh ich das? Okay. Gut. Hab dich im Blick, Captain. Ich melde dir, was ich von hier sehe. Gut. Danke für die Unterstützung, Watcher. Wenn's um Makarov geht, müssen alle ran, John. Mal schauen. Ja, was soll denn das da, ey? Zielsuchgebiet? Okay, wir müssen mal so, ja, okay. Okay. Ja, gut. Zerstöre die Conny-Helikopter. Wer ist Conny, oder? Was? Ich versteh die Frage nicht, Mann. Was ist mit dem da? Wir sehen Conny-Patrouillen beim äußeren Perimeter. Sie durchsuchen das Gebiet. Dranbleiben. Keine Schutzanzüge. Ich bin verwirrt. Ergibt keinen Sinn. Sie könnten auf mehr aus sein als nukleares Material. Dranbleiben. Verstanden. Ich bin maximal verwirrt. Ich sag's dir, wie's ist, ich bin maximal. Haben wir Quad? Ich bin maximal verwirrt. Bravo 7-1 in Position. 6-1 in Position. Gegner, wo? 07 bereit. Bravo bereit. 6, der Weg ist frei. Ghost, hast du Strahlungsspitzen? Negativ. Alle Heliscans sauber. Wir können Ladungen an ihnen anbringen. Okay. Und jetzt soll ich den Helikopter da in die Luft sprengen, oder was? Ja, dann ballert ich halt erst mal die Leut weg, ich weiß nicht. Mehrere Conny bei dem Heli. Verhalte dich ruhig. Verstanden. Ja, aber wieso? Gib mir Deckung. Sichtkontakt zu Heli. Verstanden, 6. Zerstöre ihn. Wieso soll ich mich denn ruhig verhalten? Wir sollten einfach alle umbringen. Ich versteh die Frage nicht. Sechs JLTVs nähern sich dem Bereich. Greif an! Sie überrennen dich, Captain. Verteidige dich. Oh, das ist ein C4, das wollten wir nicht. Was ist mit dir? Mach du das mal. Geschütz eingesetzt. Wir gehen mal. Wie das der gute alte Warzone-Sepp macht, eine ins Fenster. Oh shit. Dann gehen wir da wieder rein. Vorratslieferung am Ziel eingetroffen. Ausrüstung ist bereit, Bravo. Ich kann nicht folgen. Kinder, ich kann nicht folgen. Aber wir haben zumindest mal einen Bösewicht vor Augen. Das ist ja schon mal ebbes. So, und ich soll jetzt den verdammten Helikopter da in die Luft sprengen, oder was? Dann machen wir das. Wie machen wir das? C4 ohne Klima, oder was? Ich brauche einen Überblick, Kate. Keine Bedrohungen, Captain. Was für ein Überblick? Nehmen wir doch den. Warte. Fast geschafft. An alle, erstes Ziel erledigt. Wundert mich fast ein wenig, dass das geht. Okay. So, ab zum zweiten. Die Explosion hat sie alarmiert, Captain. Was vorne ist netter? Der da hinten. Captain, registriere immer noch keine Strahlung. Johnny, Garrick, irgendwas? Was haben wir da? Schockstab, braucht kein Mensch. Aber Conny auch nicht. Wenn nicht radioaktives Material, was will Conny dann? Dranbleiben und rausfinden. Pass auf das Geschütz auf. Wo? Wieso hat denn das Gesch... Oh, Granate. Vollidiot. Feind am Boden. Nimmst du mal Munitionskisten mit? Is doch aa net. Was, man kann jetzt da wieder so pseudomäßig durchschleichen, aber who the fuck gives a shit, Alter? Falls du eine Palette brauchst, ist eine auf dem Dach bei der Baustelle. Brauch kaa Paletten. Feinden auf dem Dach Ausschau halten. Verstanden. Gut aufgepasst, Ghost. Machen wir so. Aktiviere Drohne. Zweiten Heli gesichtet. Verstanden, 6. Platziere Sprengsätze und bestätige Detonation. Bravo, Achtung. Conny-Vögel sind mit Verstärkung im Anflug. Maus rundum. Sie schicken Verstärkung zum Heli. Such dir Deckung. Konzentration. Mir sterben da nicht. Nicht heute, meine sehr verehrten Damen und Herren. Heute sterben wir. Die haben einen Sniper da oben drin, ha? Magst du sterben vielleicht? Beschuss durch Raketenwerfer! Was, Beschuss durch Raketenwerfer? Bist du besoffen? Wir haben einen Raketenwerfer, tun Sie sich mal nicht runter. Der Heli nimmt Schaden. Der zweite Heli ist hin. Gut gemacht. Nur noch einer. Mehr Conny kommen. Pass gut auf, Captain. Chill. Ich seh überhaupt nix. 6. Conny schickt Verstärkung zum Heli. Konzentriere dich. Bravo 6, Drohne offline. 07, irgendwelche Strahlungsänderungen? Negativ, Watcher. Das ergibt keinen Sinn. Sie sollten inzwischen im Reaktor sein. Vollidiot. Sorgen wir dafür, dass es so bleibt. Gut, Abflug. Eine Munitionskiste, das nehmen wir mit. Und ab zum letzten. Ab zum letzten Helikopter. Bravo 6, Achtung. Ja, gut. Es nimmt schon an Schwierigkeit ein bissel zu. Sie umzingeln und es kommen ein paar mehr Gegner. Wird schon. So, das scheint wohl der letzte Helikopter zu sein. Dann laden wir mal unser Dings da noch. Nehmen wir den unkonventionellsten Weg, den wir finden. Da war was, ich hab's genau gesehen. Ein gepanzertes Fahrzeug. Was ist da hinten? Mit montiertem MG auf dem Weg zu dir. Letzten Heli entdeckt. Weiß nicht, was auf mich schießt. Aber es sind offensichtlich die zwei. Was ist mit dem Heli da oben eigentlich? Oh! Chekov, chill die Kniescheibe. Ah! Besser Helikopter. Was ist mit dem Helikopter? Muss mich irgendwie abballern können, das gibt's doch nicht. Ja, chill, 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 chill. Oh, jetzt wird's aber eng dann gleich, ey. Jetzt wird's aber dann wirklich gleich. Au, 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 au. Oh. Wo sind denn die Leute, die da Granaten einerschmeißen? Kann mir das jemand sagen? Wo ist er? Kampfheli hat dich vorerst verloren. Du solltest dir überlegen, wie du ihn Chill die Kniescheibe. Oh, das ist ein bisschen viel. Der Kampfheli greift mich an! Mit Luftabwehr würdest du ihn los. Wer hätte das gedacht, dass dich der Kampfheli angreift? Das hab jetzt nicht. Schluss jetzt mit dem Scheiß. Wo ist der Kampfheli? Da, wie kommen da? Ah! Ja, hätte man zurückwerfen können, gell? Wo dun jetzt die scheiß Abschussbasis hin? Das wären aber mehrere. Du, das stellen wir jetzt da hin und fertig, da. Bodenluftgeschütz aktiv. Mach den Heli weg jetzt! Was sind das für Bodengeschütze? Was kommt denn da raus? Babyraketen. Was ist da? Gib ihm. Alter, wie gut. Vogel erledigt, Price. Vogel! Ah. Gehen wir mal nachschauen, was da los ist. Schießen wir ihn da erst mal aus dem MG raus. Geht mir schon die ganze Zeit auf den Sack, der Trottel. Und dann machen wir diesen hier. Ich setze dem Heli gut zu. Letzter Heli ist zerstört. Gut gemacht. Was immer Conny sucht, bleibt am Boden. Achtung, Bravo 6. Gib mir den nicht. Conny hat den Reaktor betreten. Ihr Pisser. Unterwegs zum Reaktor. Werde noch angegriffen. Verstanden. Alle Bravo beim Reaktor zusammenziehen. Wo ist der Reaktor? Natürlich auf der anderen Seite hin. Wo aber auch sonst? Schluss. War da hinten noch etwas? Nein. Alter, da zuckt mein Warzone Sense. Zuckt da, wenn da irgendwelche schwarzen Punkte umeinander laufen. Sylvester came early this year. Was, wir fahren mal mit dem Quad. Vogel! Na halt, stopp, Vegel! Sehr wichtig. Halt, stopp. Ich hab ein Quad. Erst nachladen. Sonst seh ich mich schon wieder in den Haufen einfahren und hab nicht nachgeladen. Herzlichen Glückwunsch. Na, wo müssen wir hin? Da müssen wir hin. Brauch ich nicht fahren! 6, der Eingang zum Reaktor ist in dem Kuppelgebäude im Zentrum der Anlage. Bin am Eingang. Verstanden. Hier rein. Ich sehe das richtig, dass wir jetzt da in einen Atomreaktor eingehen? Ein Reaktor. Lässt Seile runter. Unten was gefunden. Sie haben sekundäre Extraktion. Wir müssen sie aufhalten. An alle Stationen. Conny schafft Behälter aus dem Reaktor. 6, kannst du den Inhalt bestätigen? Negativ. An alle Bravo. Feuert auf diesen Heli. Holt ihn runter. Ich wollt grad sagen, auf was schießen denn die? Verfluchte Scheiße! An alle Stationen! Conny extrahiert Chemiewaffen! Conny hat das Gas im Heli! Oh, ich glaub, wir müssen uns umdrehen. Watcher, kannst du sie orten? Bin dran, Ghost. Augenblick. Hier ist 6. Reaktor ist versiegelt. Bin eingeschlossen. 6, laut Aufklärung betreten Conny-Leute den Reaktor. Hier oben kann ich nicht bleiben. Keine Deckung. Such dir eine sichere Position. Wir kommen. Team hoch. Conny geht nach oben. Achtung, 6. Conny bewegt sich oben. Conny war nicht hinter nuklearem Material her. Wahnsinnig. Chemikalien waren hier gelagert. Captain, wir sind oben. Greif nach dem Seil. Raus aus dem Garten, reiß das Seil rauf. Greif das Seil? Ich greif das Seil. Hab es! Ivan Ble! Oh, das ist der The Rock, ist The Rock Gas, hä? Wir haben dich, Cap. Halte durch, Cap. Cap. Cap! Cap, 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 Cap! Scheiße. 6-2 an Watcher. Er braucht sofort Hilfe. Cap! Also, ich fass jetzt einmal zusammen, so weit wie ich bin. Böser russischer Mann aus dem Gefängnis. Er macht Giftgasraketen. Morgen, Sir. Böse. Und der Ghost schaut immer noch aus, als wär er Schön langsam, Captain. Bekifft. Du bist dem Gas entkommen, aber du musst dich erholen. Bin okay. Kopfschmerzen? Übelkeit? Immer. Ihm geht's gut. Ich hatte Angst, dein Gesicht würde zerfließen wie bei den anderen armen Schweinen. Wenn du mich fragst, wäre das eine Verbesserung. Conny hat die Chemikalien? Richtig geraten. Makarov ist seit 6 Stunden draußen und uns schon voraus. Was verdammt ist in dem Gas? Reste von Barkovs Programm. Sarin. Hochkonzentriert. Viel tödlicher. Ein Behälter hat das ganze Gebiet verseucht. Sie haben noch genug, um ein ganzes Land zu töten. Und jetzt ist es in Farahs Hinterhof. Finden wir sie. Laswell, es waren chemische Waffen. Makarov hat hochkonzentriertes Saringas. Habt ihr es sichergestellt? Negativ. Der Captain wäre fast draufgegangen. Wo ist er? Ich bin hier, Laswell. Wo sind die Raketen? Ich habe Farahs Raketen zu einem verlassenen Bunkerkomplex verfolgt. Gebaut im Kalten Krieg. Wir kennen diese Bunker. Genau wie Farah. Warum braucht Conny ein Silo für mobile Raketen? Gute Frage. Wir teilen uns auf. Ich treffe Farah beim Ziel. Wir verteilen uns und durchsuchen den Komplex. Wir müssen diese Raketen sichern. Gut. Ich breche nach Arklov auf und treffe einen Kontakt, der uns vielleicht helfen kann. Kastovianische Militärbasis. Wie kommst du lebend rein? Vorsichtig. Ich melde mich, sobald ich kann. Wir sehen uns hinterher. Gute Jagd, Bravo. 6 an Ghost. Am Sammelpunkt. Is schon eine sehr generische Geschichte, muss ich sagen. Also bis jetzt, also es ist Bravo. Rog. Sekunde. Verdammt, Farah. Wirkst nervös, alter Mann. Russland ist zurück in Urzikstan. Es sind Söldner. Die Konni-Gruppe hat gestern im Norden Chemikalien geklaut. Und morgens meine Raketen. In nur 24 Stunden, seit Wladimir Makarov aus seinem Knast spaziert ist. Flotter Kerl. Er macht verlorene Zeit wett. Abmarsch. Woher waren die Raketen? Shadow Company. Die Shadow Company hat nicht so viel Feuerkraft. Das sind Laufjungen in Kampfwesten. Und Alliierte. Die haben mein Team angegriffen. Commander Graves tat das. Er bekam den Befehl, ja. Von wem? General Shepherd. Hat Shepherd dir die Raketen geschickt? Meine Waffen gehen nur mich was an. Er ist sehr gefährlich, Farah. Das sind wir alle, Captain. Hör zu. Ich will dich nicht anlügen, aber ich kann dir nicht alles sagen. Du nennst es vertraulich und ich geheim. Mein Land wird wieder belagert. Mein Bruder warnte uns. Da hängt viel mehr dran als Urzikstan. Dann helfen wir einander. Wie immer, du musst mir vertrauen. Aber klar. Gut. Wir sehen uns dann. Der Nitro King fragt, was ich von der deutschen Synchro halt. Die ist gut. Also da gibt's gar nix. Alle Stationen. Das ist das Wenigste. Ich bin bloß von der sehr generischen, einfachen, simplen Geschichte. Ich versuch die ganze Zeit irgendwie. Bestätigt. Wart mal kurz. Reichlich Russen. Konni hat eine Armee nach Urzikstan verlegt. Keine Raketen in Sicht. Dann sind sie in den Bunkern. Sehe einen Zugangspunkt. Markiere ihn. Du wirst eine Schlüsselkarte brauchen. Farah hat recht. Wir haben in unserem Sektor einen Offizier mit Schlüsselkarte ausgeschaltet. Trug ein rotes Barett. Roger, rotes Barett. Ich habe einen bei den Stahlbauten nördlich vom Eingang entdeckt. Rotes Barett, das ist mein Ziel. Drücke 3, um die Aufklärungsdrohne zu verlassen. Kann ich da noch ein paar Sachen markieren? Wahrscheinlich schon. Kann ich da immer wieder zurück eine? Weiß ich nicht. Es ist also eine sehr generische Geschichte, ganz einfach. Der böse Russenmann kommt wieder aus dem Knast raus, klaut Chemieraketen und mir müssen es verhindern. Da denk ich mir so, ist das schon wieder alles? War das jetzt genau die gleiche Geschichte in Modern Warfare 2? Die Drohne bleibt Vor allem das mit dem Shepherd und mit den Raketen, haben wir da nicht auch schon Raketen zerstört am Schluss? Wenn ich mich richtig erinnere. Gut, verfolg ihn und beschaff dir seine Schlüsselkarte. Okay. Öffne damit die Tür. Und du? Ich kenne noch einen Weg rein. Okay. Bleib in Kontakt. Wir sehen uns drin. Die Grafik ist okay, wie immer. Ist das ein Scharfschützengewehr? Mann, was sonst noch? Was genau muss ich jetzt tun? Jetzt einfach einmal. Hier von der Bergseite herunter. Im Feld kommst du vielleicht unentdeckt voran. Genau. Leise und tödlich. 6, die Drohne ist noch aktiv. Nutze sie, wenn du sie brauchst. Einer weniger. Schauen wir halt einmal, was die Drohne so spricht. Da ist nix. Da haben drei. Da haben drei. Die, wenn ich aufschreck, dann gehen wir halt links um eine. Da gehen wir mal links um eine. Der war ein bissel sneaky Gameplay. Muss vielleicht auch mal sein. Muss ja net jedes Mal eskalieren. Es wird am Schluss sowieso eskalieren. Können wir mal Gift draufnehmen. Und ich find die Map so offen. Ich bin's eigentlich gewohnt in Call of Duty Kampagnen, das ist halt einfach immer sehr schlauchig. Ja, normalerweise ist es so wie ein Schlauchlevel, langweilig, find ich jetzt da gar net, weil die einzelnen Abschnitte immer sehr gut inszeniert waren eigentlich. Und bis jetzt hab ich noch nix sehr Spektakuläres gesehen. Gut, wir haben jetzt in der wievielten Mission sind wir? In der vierten. Ach du Scheiße. Einer mehr. Machst du mal die Drohne an. Ne, machst du mal die Drohne an? Ja, grüß Gott. Grüß Gott, da ist ein bissel was los. Grüß Gott. Oh, da ist einiges los, Alter. Was ist da alles los? Oh, das war jetzt kleiner, als ich das dachte. Gut. 6 an alle Stationen. Conny platziert ULF-Spuren in der Basis. Makarov startet einen False-Flag-Angriff. Die Raketen sind amerikanisch. Er schiebt es auf Farah und den Westen. Er will die Welt glauben machen, ich sei der Feind. Wir müssen rausfinden, was das Ziel ist, bevor es zu spät ist. Und nochmal markieren. Ey, wenn wir schon einen Wallhack for free dabei haben, dann nutzen wir den auch. Ich weiß nicht, was er mir da so markiert, aber da markiert er mir wahrscheinlich generell die Gebäude, in die wir rein müssen. Aber gut, da sitzen ein Haufen Leute drin, die kann man eigentlich in die Luft sprengen. Überwachung erledigt. Bin durch den Perimeter. Roger, such den Offizier, hol die Schlüsselkarte. Achtung, Soap und Ghost sind drin. Schwaches Signal da unten. Und noch einmal. Verstanden. Wir suchen die Raketen und melden uns, sobald wir können. Bestätigt. Tut mir leid, wenn die acht Headshots hintereinander jetzt nicht ein Like wert waren, dann weiß ich es auch nicht. Da hinten ist noch einer drin, ich hab's genau gesehen. Conny-Offizier erledigt. Sag, wenn du die Entschuldigung, neun Headshots. Nimm die Schlüsselkarte. Oh, irgendwas hat mich gesehen. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit, jetzt haben wir Kacke gemacht. Oh, oh, jetzt. Lass es sein. Lass es sein. Überwachung. Hätt man mal lieber das Maul gehalten. Bin durch den Perimeter. Roger, such den Offizier, hol die Schlüsselkarte. Achtung, Soap und Ghost sind drin. Schwaches Signal da unten. Können wir das nochmal machen oder haben sie mich dann, die haben mich dann gesehen, gell? Bestätigt. Die kommen nicht so schnell. Oh. Zwei auf einmal. Zwei auf einmal, sehr gut. Oh. Bin gespannt, nicht mal, dass jemand auf ihn schießt. War gar kein Headshot. Oh, so. Ja. Noch einer gefallen. Ja. Ich sehe den Offizier. Ja. Ja. Conny-Offizier erledigt. Sag, wenn du die Schlüsselkarte hast. So, Conny-Offizier erledigt. Es war einfach dasselbe nochmal. So, und jetzt nochmal die acht Headshots. Wann einer war da. Oh, Scheiße. Der hat mich gar nicht bemerkt. Der hat mich gar nicht bemerkt, oder nicht? Oh. Ich bin mir nicht sicher, ob uns die sehen dürfen oder ob ich den einfach rausschieß da. Ich weiß auch nicht, was soll ich machen? Wer sieht? Ach, da ist er. Noch einer gefallen. Das war der Lasterfahrer, oder was? Okay. Okay. Oh, halt, stopp. Da hab ich wieder was gesehen. Ja, die da hinten können wir in Ruh lassen. Scheiß auf die Trottel. Scheiß bitte auf die Trotteln! Das ist ein cooles Gewehr da. Oh, das wollte ich nicht hergeben eigentlich. So, grüß Gott. Irgendeine Karten aufklauben hätte ich sollen. Ja. Hab die Schlüsselkarte. Nimm ich mit, was haben wir da? Verstanden. Hab einen Einstiegspunkt. Wir sehen uns drin. Kilo Ende. Einstiegspunkt wo? 70 Meter da hinten im Eck. Okay. Ich glaab, ich brauch kei Aufklärungsdrohne mehr, weil irgendwie alle dot sin. Lebt da noch irgendjemand? Hallo? Da kannt noch einer drin sei, da kannten noch zwei drin sei. Und am Eingang stehen ein Haufen Leut. Oh, ich bin der Mann weg. Oh, hilft denn hier nicht? Oh, da is er. Maul halten. Maul halten da drin. Pipi-Schuss. Noch einer gefallen. Bist du tot? Ja. Eine im Pipi! So, was genau soll ich machen? Benutze die Schlüsselkarte, um zum Silo zu gelangen. Ja, für was muss ich dann zuerst in die scheiß Bude da rein? Der Pfeil hat mir doch zuerst dort gesagt, ich muss in die zwei Häuser da rein. Macht überhaupt keinen Sinn. Hammer schon da. Hammer schon da. Ja. Alle Stationen. Gehe rein. Kommando, Achtung. Seilwinde. Wir haben mehrere Silos. Noch keine Rakete. Wollen wir vielleicht anders queren? Die kann, ja, aber das ist nicht gesilenced. Оставайтесь на позиции. Оставайтесь, блядь, блядь! Bis die reagieren, dabei sin se fünfmal fort. Ja, Wahnsinn. Was hammer da? Was, Nev? Was, Nev? Da hammer Kastov. Na, die wird dann, die hammer auszuwählen. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Und jetzt? Vergasen se mich jetzt? Vorder! Brr, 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 jawohl! Hab schon ganz schön wissen über die. Danke für die Hilfe, Kilo. So is brav. Lass mal nachladen. Ja, mal ein Blendgranat mit, ein Splittergranat nehmen wir mit. Wir sind nicht zurückhaltend. Was? Die wissen, dass wir da sind. Ein Zeichen. Langsam. Los geht's. Ich folge dir. Gott sei Dank, Mann, gibt's ne Pumpgun. Lalalala. Schön, da lurt der Vierer. Wo is er los? Da lurt der Vierer. Hallo! Guck mal, da geht's außen rundum. Hallo, blöd! Raum sichern. Wer schießt da? Ja, shame! Mal! Ja, hier oben, ja. Oh, da muss ich nochmal neu. Nein, da müssen wir nochmal neu, da müssen wir nochmal neu dämpfen. Der gute alte Boomstick hier rein, da haben Sie absolut recht, Alter. Stoße nach oben vor. Gut, die Fixer, die reagieren schon irgendwie ganz schön schnell. Aber was ist da jetzt? Funktioniert nicht. This is not how it works. You what, blöd? Hallo? Da werfen wir jetzt mal gepflegte Blendgranaten rein und dann verteilen wir nur Headshots. Achtung! Deckung! Schützen oben! Du, ich wollt grad sagen, das war jetzt wieder knapp mit der scheiß behinderten Granaten. Wir müssen durch diesen Raum. Ja, weiter, wir müssen in diesen Raum. Also gespannt, die haben da vier Granaten reingeschmissen. Bist du steil? Ah, verdammt, verkackt. Was, der Weg ist zäh? Was ist denn mit denen Granaten? Wo kommen die her? Ja, da sitzt einfach nur einer im Schreibtischschrank drin. Die Schutztür. Gib mir lieber den guten Boomstick. Gib Boomstick. Boom, Boomstick. Wir müssen durch diese Räume. Was für Räume, Alter? Können wir den Start mit diesen Computern verhindern? Ist das die neue Warzone-Map? Kann das sein? Warum nimmer Granaten, ihr Wichser? Ich weiß nicht, wie man die zurückwirft. Und ich übrigens auch, merk ich grad. Wenn wir es zur Rettung schaffen, kann ich sie vielleicht entschärfen. Geht's jetzt zum Zeiler oder was? Also, ich leg eh schon einen Vollsprint hin. Was soll ich jetzt da machen? Bin an der Tür. Ist verschlossen. Ja, I'm a simple man. Sie auf. Warte. Ja, Farah ist natürlich ein Hackerman, das ist ja klar. Zwei Raketen entdeckt. Sprengköpfe enthalten Chemikalien. Ich wiederhole, Raketen mit chemischen Sprengköpfen. Ja, was haben wir? Eins, wiederhol das. Haben wir in der letzten Mission schon gehabt. Gib Bumstick, Alter. Verdammte Scheiße! Scheiße. Tür ist offen. Ja, Hackerman. Gehen wir. Hackerwoman, Entschuldigung. Was wollt denn? Wieso hat denn sie jetzt alle erschossen? Ich wollt den 360 No-Scope machen. Die Rakete. Sie werden sie starten, Captain. Fuck. Bei mir daheim regelt man das so. Captain, hörst du mich? Sechs hört. Conny hat die Sprengköpfe mit Makarovs Chemikalien bestückt. Sie werden starten. Conny schon wieder. Meine Raketen, meine Flaggen, mein Land. Er will, dass die Welt dir die Schuld gibt. Mit diesen Raketen schafft er das auch. Was? Die Chemikalien. Diese Rakete. Ja, ich hab schon verstanden, der möchte in deinem Namen die Raketen auf irgendwas schießen, damit Leute meinen, du warst das. False Flag Aktion. Hab schon verstanden. Ziemlich billige Nummer. Wir machen das zusammen. Was machen wir? Was ist denn jetzt? Benutzen. Was ist das jetzt? Boah, muss ich jetzt hacken? Hackerman! Bin drin. Wo drin? Ich bin nicht drin. Was? Moment. Bist du drin? Zu spät zum Entschärfen. Sie wird starten. Ja, dann wirf wieder C4 ein, oder was weiß ich, was du willst. Wir schließen die Schutztür und sprengen. Und dämmen die Chemikalien im Bunker ein. Ja. Geh zur Oberfläche, such die Schutztürsteuerung und schließe sie, Captain. Wo wirst du sein? Ich gehe in Deckung und halte den Start auf, solange ich kann. Ja, wieso sofort! Ja, sofort. Wie soll ich jetzt hier da rausfinden? Bist du bescheuert, Weiblein? Achte auf Kontakt. Das machen wir nicht. Was haben wir da? Hallo? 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 Ja, wieder ein bisschen genau. Nicht schon wieder Granaten! Geh doch mal weg jetzt mit deinen Granaten, du Wichser! Schmeiß sie zurück! Oh, ich bin blind. Ich halte den Start so lange wie möglich auf. Schnell zum Turm. Bin blind. Bin blind. Ist da noch jemand erinnert oder nicht? Nein. Oh, wir haben tatsächlich keine Zeit nicht. Vollsprint! Das macht überhaupt keinen Sinn, Bruder. Okay, nochladen. Okay, jetzt geht's um Zeit. Jetzt geht's um Zeit. Schauen wir mal, was los ist. Müssen wir irgendwie noch. Wo denn? Alter, was ist mit denen? Unangenehm. Steht einfach in der Finstern, der Mongo, ist der behindert? Was war denn das jetzt? Was, hat er jetzt durch den Laster durchgeschossen, oder was? Ich gehe in Deckung und halte den Start auf, so lange ich kann. Kannst du mich mit dem Arsch lecken mit deiner Scheiße? Wieso geht denn jetzt der da, Tippkante brauchen wir mir. Hat er gesehen? Ja. Maulötten da drin. Maulötten da drin. Maulötten. Ich halte den Start so lange wie möglich auf. Schnell zum Turm. Ja, nehmen wir mal ein bisschen schwerer, ne? Schauen wir mal, ob wir mit Kimmy und Korn was treffen. Die Frage ist jetzt halt, was wir mit dem Juggernaut-Typen da hinten tun. Das ist große Frage. Warte mal. Feindlicher Juggernaut. Okay, chill. Finden wir da irgendwelche Granaten? Granaten wo? 2 Minuten bis zum Start. Die Rüstung ist vor. Conny hat Raketenstart eingeleitet. Auf meiner Position. Ja, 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 okay, jetzt wird's doch ein wenig stressig, der Scheiß. Was ist mit dem Juggernaut? Ist der hie? Ah, ja, danke schön. Okay, passt. Okay, muss ich ihm gestehen, Juggernaut, zeig ich Fotze. Zäh Fotze! Junge! Sind wir schon unterwegs, tu dich nicht runter. Oh, das schaut doch gut aus, das schaut doch eigentlich alles ziemlich gut aus. Oh, andere, war das eine andere Pumpgun? Weiß ich nicht. So, aus jetzt da. Aus aus der Bude! Verstanden. Geht zum Turm. An die Steuerung. Cap, ich sehe einen Conny-Heli, der sich deiner Position nähert. Wir kriegen Verstärkung. Du musst da weg. Okay, wir müssen zum Turm. Wir müssen zum Turm. Oh, jetzt geht's. Oh, jetzt wird's sogar noch enger. Überall, sie bewachen den Turm. Oh, jetzt wird's sogar noch. Schlag dich durch. Ich halte den Standort, solange ich kann. Fassen wir zusammen. Okay, chill, chill, chill. Holy shit, das is jetzt gar net geil. Wo müssen wir hin? Rücke in den Kontrollturm vor, Fahrer. 30 Sekunden bis zum Start. An die Steuerung und schließt die Schutztüre, Captain. Feinde sind zu nah. 15 Sekunden. Ganz schlecht, wenn der jetzt da einer kommt, Mann! Zeit wird knapp. Kann sie nicht mehr aufhalten. Sie startet. Feinde sind zu nah! Alter, wer soll denn das in der Zeit schaffen, Alter? Puh, okay. Now it's getting interesting, Kinder. Da müssen wir ein wenig mehr in die Schuhe hauen, hab ich das Gefühl. So, mach die Bude auf, los geht's. Hopp, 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 hopp. Warte mal. Was, du bist tot, du Wichser. Okay. Ich halte den Start so lange wie möglich auf. Schnell zum Turm. Nachladen. Und dann volle Kanone auf den Juggernaut. Da müssen wir viel schneller sein, Alter. Das ist ja Wahnsinn. Ja, mit dem Ding geht's schon besser. Oh, Scheiße! An alle. Conny hat Raketenstart eingeleitet. Auf meiner Position. Ja, ich bin schon unterwegs. Ich muss nachladen. Was ist das Ziel? Die normalen Leute schießen wir mit dem einen Gewehr, den scheiß Juggernaut-Wichser mit dem anderen. Nehmen wir Granaten mit. Okay, passt. Nachladen, Gas. Und los geht's. Kilo, steige hoch. Waren wir aber jetzt auch schon bedeutend schneller als vorher. Das ist schon mal gut. Los geht's. Ich sehe einen Conny-Heli, der sich deiner Position nähert. Sie kriegen Verstärkung. Du musst da weg. Conny ist überall. Sie bewachen den Turm. Ja, ja, Schlag dich durch. Ich halte den Standort, solange ich kann. Also zusammen. Hat's ihn schon? Schauen wir mal. Nehmen wir das mit. Rücke in den Kontrollturm vor. Ja gut, das kann's gewesen sein. Anhalten. Easy. Schließe die Schutztür jetzt. Easy peasy squeezy. Nesset, du hast gegebenenfalls auch recht, den ersten Juggernaut einfach stehen lassen. Aber der chargt da schon ziemlich nach, wenn ich den mal gesehen hab. Kilo. Dem, glaub ich, kommst nicht davon. Hörst du mich? Kann der Treppen steigen? Fahrer, also, Leitern steigen? Weiß ich nicht. Laut und deutlich. Rakete entschärft, Sprengung geglückt, Chemikalien eingedämmt. Mister DBFPV, bist du der neue René? Was für ein Marschflugkörper, Alter? Das ist eine Drohne. Aber erstmal Hauptsache Tastatur schön, oder wie? Starten jetzt nordwestlich von euch. Im Caps Lock. Simato schreibt, gibt's die Gaudi auf Steam? Das ist eine gute Frage, ich weiß es nicht. Kann aber möglich sein, ja. Ich hab's aber bei Battle.net gekauft. Was wurscht ist. Nein. Ah, schicken uns doch noch. Haben wir Raketen kaputt gemacht, aber schießen sie halt auch noch zwei. Ist ja wurscht. Kate? Laswell, bist du da? Hier ist Sechs, hörst du mich? Es sind zwei Raketen unterwegs zur Arklov-Basis mit chemischen Sprengköpfen. Wenn du da bist, raus! Sofort! Dann sei es entschuldigt, Mister FPV. Also haben wir jetzt zwei Raketen verhindert und zwei trotzdem losgeschossen, Mann. Das hat sich ja richtig rentiert. Oh, 3 Stunden früher. Nick! Nikolai! Ernsthaft? Ja, was? Makarov? Du weißt es schon. Nur weil er es so will. Denkst du, er arbeitet für den Kreml? Würde mich nicht überraschen. Ich kenne jemanden, der es wissen könnte. Flieg mich hin. Wohin? Arklov Militärbasis. Die ist schwer bewacht. Kriegst du das hin? Alter, wie viel Wodka hat denn er gesoffen? Ja, klar. Ich muss rein und wieder raus. Könnte schnell brenzlig werden. Brenzlig ist mein Spezialgebiet. Das ist, was ich befürchte. Und dein Kontakt? Juri Volkov. Juri lässt sich bezahlen? Nie auch nur eine Münze. So ist er. Wann fliegen wir? Jetzt gleich. Wer ist er jetzt? Sie ist die Auftraggeberin da, glaub ich, das weiß ich schon, aber wer ist er? Wo fliegen wir hin? Warum? Weshalb? Hä? Nee. Wir müssen tief sein. Unter dem Radar. Ganz genau. Darf man Hubschrauber fliegen? Ich mag jetzt Hubschrauber. Es ist 9:45. Geh kein Risiko ein. Was? Setz mich nur ab. Ich ruf dich nachher. Okay, dann hab ich mehr Spaß mit dem Spiel, als ich das gedacht hab. Ja, COD 4 ist so lang her, da erinnere ich mich nicht mehr dran, wer der Nikolai ist. Bin bereit! Da erinnere ich mich nicht mehr dran. Das ist so lang her, wann war denn das? 2007? Oder Modern Warfare 1 übrigens, und Modern Warfare 2 ist für mich der beste Teil. Watcher an Yankee, habe Blick auf die Basis. Nähere mich jetzt. Schon wieder nur ein bisschen. Verstanden, Watcher. Jetzt wird es ernst. Verhalte dich unauffällig. Erreiche das Verwaltungsgebäude. Verbirg deine Waffe, 3 nicht aufzufallen. Clever. Bezweifle, die X-12 ist in Arklov-Standard. Damit fliegst du auf dem Weg zu Juri auf. Ist nicht leicht, ohne Waffe im Anschlag in eine feindliche Basis zu spazieren, aber du hast recht. Wo müssen wir hin? Juri sollte dir seine Position. Ich sprint einmal nicht, weil sonst haben wir wahrscheinlich gleich wieder tot. Arklov-Verwaltungsgebäude, in der Nähe des Hangars. War das Slaughter to Prevail? Echt? Verstanden. Weißt du, wegen nicht sprinten. Irgendwas ist los. Rein und raus, niemand wird verletzt. Wo müssen wir hin? Ziel, erreiche das Verwaltungsgebäude, das kriegen wir hin. Ich bekomme ungewollte Aufmerksamkeit. Ich merk da nichts davon. Sehe das Verwaltungsgebäude. Ach, sie schauen mir alle an, okay. Ich muss mich besser anpassen. Hab ein Problem. Ich brauche eine Schlüsselkarte, um reinzukommen. Gut, dass du eine Spionin bist. Wette, ein Offizier hat eine. Jeder, der rein oder raus geht, muss eine haben. Stimmt. Halte Ausschau nach einem Offizier, der das Gebäude verlässt. Ich sehe einen Major rauskommen. Major! Das ist wohl dein Ziel. Folge ihm und nimm ihm die Schlüsselkarte ab. Was soll denn das da? Ich kann doch dem nicht einfach nachlaufen, oder? Der Major geht weg, die Treppe hoch in ein Büro. Ich muss sie abschütteln. Weg da. Versuch sie abzuschütteln. Oh, jetzt glaub ich, haben wir Kacke gemacht. Solche Missionen haben in scheiß Call of Duty einfach nichts verloren. Muss ich wenigstens jetzt, ja. Wette, ein Offizier. Oh, nein, nicht komisch verhalten. Jeder, der rein oder raus geht. Bitte verhalten Sie sich nicht komisch als Spion. Wenn ich wieder aufstehe, ist wieder alles gut. Ich sehe einen Major rauskommen. Er ist nicht allein. Das ist wohl dein Ziel. Folge ihm und nimm ihm die Schlüsselkarte ab. Jetzt gehen wir da so her. Nicht zu nah an die Soldaten vorbei. Der Major geht weg, die Treppe hoch in ein Büro. Sie sind misstrauisch. Wird schon keiner kommen, keine Ahnung. Und dann? Предъявите документы. Доложите обстановку по узлу связи. Er ist ausgeschaltet. Wo haut denn die umenand? Siemens Luftschlag. Ziel eliminiert. Hab eine Schlüsselkarte. Die Schlüsselkarte? Er hat sich Hat man da nicht vielleicht einmal eine Waffe drin oder so? Es musste sein. Das geht auf Makarov, nicht dich. Ich hoffe, was Juri hat, ist es das wert. Und jetzt? Marschieren wir einfach da rein, okay. Wieso ziehen wir nicht einfach em Major sein Gewand an? Das wär sie. Umgefallen. Also, vorher haben sie mich einfach so erkannt, aber wenn ich eine Schlüsselkarte in der Hosentasche hab, dann nimmer. Das macht Sinn. Juri sagte, er sei in einem Lagerraum den Gang rechts vom Eingang runter. Ja, das macht schon Sinn. Hab's. Die Missionen hasse ich am meisten. So umeinander Schleicherei, so Spionagemissionen. Richtig, das passt überhaupt nicht. Watcher, bin beeindruckt, aber nicht überrascht. Warum rauchen immer alle so cool in der Finsternis? Einige. Kollateralschaden. Ich hoffe, es ist Ihr Opfer wert. Was hast du? Weil ich rauche damit. Krieg ich Russen-Corona. FSB-Akten zu Barkovs Forschung. Chemische Waffen. Als Soldat war Makarov davon fasziniert. Kann man sie neutralisieren? Ich geb dir alles, was wir wissen. Oh, der Malawi Bull schreibt, es wird jetzt gleich ungemütlich. Ja, hoffentlich. Wieso? Russland und der Westen werden beide von innen bedroht. Nur zusammen werden wir die Lage in den Griff bekommen. Der Feind meines Feindes ist mein Freund. Und jetzt der Plot-Twist. Nikolai sähe es sicher genauso. Ein wahrhafter Patriot. Der Kreml steckt nicht hinter den Chemikalien. Trotzdem arbeitet Makarov vielleicht mit Moskau. Es gibt Extremisten in beiden Regierungen. Wiederholen, Bravo. Wo bist du da? Bravo, ich kann dich kaum hören. Hier ist 6, hörst du mich? Es sind zwei Raketen unterwegs zur Arklov-Basis. Mit chemischen Sprengköpfen. Wenn du da bist, raus! Vielleicht. Oh. Ist es nicht. Das meinst du mit ungemütlich. Okay. Zero Depth. Zero Depth! Leg dich an, Watcher. Laswell, melde dich. Lebst du noch? Ach du Scheiße. Vorerst. Raketenangriff, chemische Sprengköpfe. Geh nach oben. Such einen Weg aus. Ich hab keine Ahnung, wo man hin muss, aber nach oben. Wann bist du da, Nick? Okay. Schmackig. Negativ, wir haben getrennte Wege genommen. Schmackig. Ich bei dir, Nick. Okay. Los geht's. Oh, ja, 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 das schaut doch gut aus. Alles gut, ich beweis mit Flieg. Nikolai. Russe meines Vertrauens, was heißt Fliege auf Russisch? Auch blöd? Nikolai blöd! Oh, das ist Mission. War aber lange Mission. Leck mich am Sack, du. Eine russische Delegation erlitt erhebliche Verluste. War das, im Ernst, war das jetzt eine Mission? Man geht von 148 Das ist ein Witz, ey. Toten und über 200 Verletzten in der kastovianischen Basis aus. Mehrere Explosionen bei einem mutmaßlichen chemischen Angriff waren kilometerweit zu sehen. Nikolai Flieg! Brutalen und unverzeihlichen Angriffs und verlangt, dass auch andere Staatsoberhäupter die ULF als Terrororganisation einstufen. Urzikstan ist schon seit Jahren ein Terroristen-Hotspot. Doch was wurde dagegen unternommen? Absolut gar nichts. Die ULF kann schalten und walten und hat, nach allem, was wir wissen, Waffen in Schlagdistanz von Moskau. Ist unsere Sicherheit noch garantiert? Da, fliegen. War das jetzt wirklich eine Mission? Are you fucking serious? 70 Euro! Geh hin, hau den oaner Typen um, klau em die Karten, lauf aufs Hochhaus, flieg weg, Mission beendet. You fucking serious? شكرا. Gulele! Okay. العيلة كل شي. قرب عيد ميلاد بنتي. بنتك رابية؟ كيف عرفت؟ ابنك طارق، جوزك خالد. بنعرف بعض؟ أنا بعرفك سمارة. أنت كنت ضابط بالULF. حاربت الروس. إي، من سنين. من سنين. اسمعي ولا تحكي. احنا حنسيطر على الطيارة. Oh, fragwürdige Mission, Freunde. الطيارة كلهم معانا. وانت كمان. عشان أورزقستان. يلا. Doch keine fragwürdige Mission. Bitte, da sind Wie tut man das? Ich weiß überhaupt nicht, wie ich auf wen soll ich schießen? Ich krieg Fotzen, war das jetzt auch wieder eine Mission, oder was? Мы снижаемся. Sind der Russe jetzt da am Fliegen? Ich kapier's nicht. Ah, Samara. Du hast meine Erwartungen übertroffen. Was glauben Sie, wer Sie sind? Es geht darum, wer du bist, Samara. Was wird das? Geschichte. Nimm mir das Ding ab, du dreckiger Hurensohn! Hey, Kraftausdrücke nicht. Im Flugzeug schießen ja, aber Hurensohn nein. Keiner wird das glauben. Ich bin keine Mister X-Taser! Nein. Achtung, Tröte. Du bist eine Soldatin, inspiriert von Farah Karim zum Kampf gegen Russland. Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad, Mister X-Taser. Ab in den Chat, habe die Ehre an den X-Taser. Wenn er mitmacht, wird aus dem Flugzeug geschmissen. Du tötest eigene Leute. Nein, ich töte sie nicht. Du tust es. Мы ниже 8000 футов, командир. ЛЕ Урзикстан САМАР. Ja, die Mission geht schon noch. Gib mir das Telefon, du Bastard! Wir können das stoppen! Bist du Terroristin? Nein! Siehst aus wie eine. Hol es dir. Was ist jetzt? Helfen Sie mir! Ich brauche das Handy! Geh weg! Loslassen! Ich muss an das Telefon! Schnell! Das Handy! Geben Sie es mir! Wir erhalten Berichte vom Absturz eines russischen Passagierflugzeugs in den Bergen von Urzikstan. Behörden vermuten, dass der Absturz vorsätzlich verursacht wurde. In einen ungeklärten, für die weiteren Ermittlungen Cockpit, der für die weiteren Ermittlungen unerlässlich ist, wurde bisher noch nicht gefunden. Videos von Passagierhandys könnten ebenfalls weitere Nur Stunden nach einem Raketenangriff auf die Arklov-Militärbasis. Die Föderation erlitt erhebliche Verluste durch direkten Es könnte eine Verbindung zwischen den Vorfällen bestehen. Terrorismus jedweder Art nicht dulden. Die Lage war nicht mehr so angespannt seit der Rallye. Das trägt ganz klar Makarovs Handschrift. Er hat in 72 Stunden mehr Schaden angerichtet als Conny in 5 Jahren ohne ihn. Das Flugzeug stürzte in meinem Land ab. Das war kein Unfall. Ich muss zur Absturzstelle und es beweisen. ICAO-Daten zeigen, dass es ein Flug von Kastovia nach Sotschi war. Kontakt brach in dieser Region ab. Das reicht mir. Du musst dort sein, bevor die Behörden eintreffen. Um die Behörden mache ich mir keine Sorgen. Viel Glück, Farah. Sagt, dass wenn ich jetzt auf dem Motorrad umenanner fahren muss und Leit umbringen muss, dann rast ich aus. Die Absturzstelle ist da unten. Ich sehe sie. Arme Seelen. Jemand war schneller. Und wir müssen wieder alle umbringen, lass mich raten. Russische Söldner. Konni-Gruppe. Makarov. Er wird es uns zuschieben. Wir müssen rausfinden, was passiert ist. Unsere Unschuld beweisen. Die machen uns nicht zu Terroristen. Nie wieder. Was hast du vor? Da ist jemand grantig. Ich gehe da runter. Farah, das sind mindestens 20 Söldner. Ja, aber die Farah ist die einzige Frau im Squad, die muss jetzt super cool sein. Das ist klar. Überwachung. Gib mir von oben Deckung. Oh ja, Scharfschützen muss. Die Mission. Gib mir! Na, aber ich mag nicht unten sein, ich mag nicht Farah sein, ich mag er sein. Ich mag er sein. Bist du in Position? Ja. Sehe mehrere Konni-Trupps, die... Nicht schon wieder Schleicher. Sie scheinen die Absturzstelle zu sichern. Die ULF war das nicht. Der Ulf war's nicht, ne? Wir müssen etwas finden, um das zu beweisen. Schauen wir mal, was da Roswell hat Signale im Gebiet. Waffenfreigabe, offene Wir können Passagierhandys aufspüren und nach dem Flugschreiber suchen. Verstanden. Bin dran. Wenn wir da einfach voll reinballern, drücke N, um das Nachtsichtgerät ein- und aus. Oh, da ist ein Baum. Diese Männer sind in meinem Land nicht willkommen. Lass es sie wissen. Ja, das interessiert bei uns auch keinen, was? Was haben wir da? Panzerplatten, die nehmen wir mit natürlich. Und also. Mein Nachtsichtgerät einmachen. Kann man das jetzt da? Oh shit. Der ist erledigt. Dich hat noch niemand entdeckt. Oder ist einfach so umgefallen und die anderen denken sich, ja, jetzt schauen wir ein bisschen mal im Kreis mal an, schauen wir mal, was da so los ist, so, keine Ahnung. Du, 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 du. Wo muss ich denn überhaupt hin? Weiß man nicht so genau. Muss ich einfach alle umbringen oder wie soll ich denn das? Der ist am Boden. Solang mich da keiner sieht, das ist sowieso alles wurscht, oder? Ich gehe weiter. Ich sehe dich. Jede Menge Patrouillen. Ein Knackschuss, der hat noch keinem geschadet von euch Trottel. Da, dir schießt mir vorne ins Gesicht ein. Oh, wenn Minimap rot blinkt. Links rum. Ich leg mich da einmal hin und grabe ein wenig durchs Gras. Ja? Oder? Bin mir sowieso nicht sicher. Knapp, aber sie haben dich aus den Augen verloren. Knapp. Ja, ich schleich da einfach am Zaun entlang. Wo man so. So. Sehr gut weiter bei den. Hat's nicht eigentlich geheißen, dass mir der Alex von oben irgendwie Rückendeckung gibt? Ich tät so gerne einfach Ziele markieren und er erschießt per Scharfschützengewehr. Tät ich eigentlich gut finden. Conny hat hier rumgewühlt. Vielleicht haben sie was übersehen. Taktikkarte. Oh, da gibt's Loot. Ist gut für uns. Passt. Wow! Leise Armbrust, die nehmen wir natürlich schon mit, du. Ja, mal was die kann. Ich seh einen Scheißdreck mit dem Ding. Nochmal. Okay, versteckt. Hat die. Ah, ja. Hat die einen Bullet Drop, wollt ich wissen. Weitere Conny bringen sich bei dir in Position. Pass auf, Farah. Weitere Conny. Makarovs Männer werden hier mit seinen Opfern sterben. Der Conny. Sie bekommen, was sie verdienen. Verstehe nicht, wo ist denn der Conny? Wenn ich sie nur zweimal töten könnte. Da hinten ist noch einer. Ein Schuss, zwei Tore. Legen wir uns mal wieder hin. Kilo, Achtung, feindliche Verstärkung kommt in deine Richtung. Ja, hab schon gesehen. Oh shit. Oh shit. У меня тут... Я не понял. Контакт! Теряем стрелков! Hab jetzt da kein einziger gesehen von denen, hab ich das so richtig verstanden? Lul. Bin mir nicht so hundertprozentig sicher, was ich hier soll. Viele Trümmer in deiner Nähe, Commander. Oh, Hackerman. Könnte sich lohnen. Guter Fund, 3-1. Sie bringen sich Versteh's nicht. Hab ein Handy aufgesammelt. Hoffentlich haben wir was. Schwer zu erkennen. Schreie. Auf Arabisch. Da oben. Ängstliche Passagiere. Nein, das mag ich nicht, das Ding. Dann bricht es ab. Das Ding mit, dann hacken wir da ein Handy. Also wir sammeln mal quasi die Handys von der Absturzstelle ein, ich verstehe. Greif an! Samara. Zu meinen Leuten. Oh Gott. Der ist halt auch noch die Rüstung. Das nie tun. Oh, shit, shit, shit. Was anderes, Alex. Hoffentlich. Ja, wo bleibst du jetzt wieder hängen? Super coole Farah. Hat der. Eingetötet. Nimm mal die mit. Der Alex hat auch gerade erschossen, hab ich das richtig gesehen? Ich seh grad absolut gar nichts, gell? Ja. Lassen wir mal nach mit unserem normalen Schuss, Schießgewehr. Ah, da läuft er. Einen umgelegt. So, kann ich jetzt da mal viere luren? Oder wie schaut das aus? Was, die Peugeot? Hab eine Kalifornien-Piste entdeckt! Nutze sie gegen sie, Kilo. Was habe ich vor, Echo? Einen nach dem anderen. Gott sei Dank, Mann, gibt's ne Pumpgun. Keine Zeit zum Ausruhen. Hacken wir mal das Ding. Kontrolle über ein Geschütz übernommen. Sehr schön. Was müssen wir jetzt da irgendwie? Wir müssen jetzt irgendwie in den Flieger da rein, sehe ich das richtig? Macht aber jetzt nicht so viel Sinn. Da ist was. Ah, haben wir schon. Achtung, Farah. Conny-Verstärkung ist zu deiner Position unterwegs. Ich sehe meine Soldatin Samara. Der Herr Eberle, grüß Gott zu so später Stunde. Ich bin etwas konzentriert, bitte. Oh. Das Herr. Das sehen wir. Sie sieht ängstlich aus. Dumm, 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 dumm. Sie will das nicht tun. Da werfen wir's mit dem Messer einfach, wenn wir's können. Da, rein in den Schädel, du Trottel. Oh, noch. Das müssen wir verhindern. In Ordnung. Das Peilgerät empfängt ein Signal. Muss die Black Box sein, Kilo. Such weiter. Кто-нибудь видит цель? Я продвигаюсь! Noch nicht. Ja, irgendwie. Sie bewachen das Gebäude nicht ohne Grund. Ja, ich seh da keine Wache. Ich hab e Pumpgun, aber. Wo? Entdeckt, 3-1. Wie kommen wir jetzt da rauf, ey? Weiß ich nicht, gibt's in einem Scheißland keine Treppen? Draußen neu. Pass auf. Treppen wo? Ich kann hier keine Treppe sehen. Aber ich muss irgendwie nach oben. Heißt's. Warte mal, vielleicht ist da in der Bude drin. Muss ich gucken. Ist da irgendwas, was ich brauch? Conny schickt Verstärkung ins Feld. Ja, Conny schickt Verstärkung ins Feld. Sag mal, wo ich hin muss, du Knallkörper. Check nicht, wo ich hin muss. Der Flugschreiber könnte wichtige Daten liefern, Commander. Der Raum mit dem roten Ding, wo der Gegner drin war. Rotes Ding? Das ist doch nicht schlecht. Das Ding da. Flugschreiber gesichtet. Ach, das ist e Blackbox. Jetzt. Ja, gut, bin schon stört. Makarov darf mein Land nicht falsch beschuldigen. Ja, ja, der Makarov, immer nur der Makarov. Ich hock mir jetzt in die Bude da rein und spring im Kreis. Keine Signale mehr. Wir haben alles, was es hier gab. Die Absturzstelle ist sauber. Verschwinden wir. Wir treffen uns am Infiltrationspunkt. Wo treffen wir uns? Verstanden, Commander. Er ist mit einem anderen Trottel zusammengefahren. Oh shit. Ich habe ein Problem. Irgendjemand hat ein Problem, dann fahr ich rückwärts zusammen. Bumm. Sie haben mich entdeckt. Moment. Oh, den Alex haben sie entdeckt. Wo bist du? Währenddessen wir telefonieren, fahr ich da lustige Leute zusammen. Steig mal aus. Sie greifen an! Wer greift denn an und wo? Wo denn nur grad? So in der Richtung. Die Munitionskiste. Listige Kiste. Wie kommt man da hin? Drauf oder was? Blub, blub, blub. Da. Alex, hast du wieder nicht gescheit aufgepasst? Zum Truck! Truck, zum Truck. Was haben wir da? Nehmen wir mit. Nein, jetzt bitte nicht Auto fahren. Nicht. JG Performance! Bussi aufs Nussi, merci für den Resub. Was steht da? Hauptsache, man schaut zu, wenn man im Gym ist. Warum tut man das? Das hab ich den erst noch nicht gehört. Mich auf Distanz. Lass dich diesmal nicht erwischen. Auf dem Stepper. Kann ich nicht versprechen. Call of Duty schauen. War das jetzt schon wieder eine Mission? Hey, komm, Alter, Call, was ist los mit dir? Das Fahren hast von den Russen gelernt, oder? Bläh. Eine frühere OLF-Soldatin mit einer Sprengweste in einem russischen Flieger. Sie zwangen sie, da bin ich sicher. War das jetzt wieder eine Mission? Eine gute Kämpferin. Sie stieß während der Besatzung zu mir. Aber ihre Familie. Ich hab's irgendwann gelesen, aber ich weiß nicht, ob es 12 oder 14 waren. Sie haben Beweise gegen uns platziert und den Rest eingesammelt. Wir töteten viele und nahmen die Handys. Und die Blackbox? Hab alles gelöscht. Schlau. So kann Makarov nicht die Wahrheit verdrehen. Wenn Konni Agenten an Bord waren, sind sie irgendwie entkommen. Makarov hinterlässt keine Spuren. Manche werden glauben, die OLF sei verantwortlich. Dank dir gibt es keine Beweise. Man wird spekulieren, aber du hast Makarov gut ausgespielt. Das genügt nicht. Alex verfolgt Konni. Wenn sie in Urzikstan sind, findet er sie. Verstanden. Wenn ich mich mit 141 treffe, wirst du erfahren, was wir wissen. Und Farah? Ja, Laswell? Tut mir leid wegen Samara. Mir auch. Wie hattet ihr euch? Sind noch hier. Meine Brüder. Wie geht's dir, Genosse? Jetzt besser, Captain. Verschissene Ultranationalisten. Security-Aufnahmen vom Flughafen. Er hatte einen Boarding Pass für Flug 761. Falscher Pass. Oder Insiderjob. Wohl eher. Er ging einfach durch. Das war ein Spaziergang. Scheiß Makarov. Was haben Farah und Alex? Nicht genug für Beweise. Dieser Bastard bestückt amerikanische Raketen mit Chemiewaffen und tötet eigene Leute. Zivilisten. Und die Schuld gibt er Farah. Und den USA. Ihr spielt mit dem Feuer. Habt ihr eigentlich gewusst, dass wir am Freitag streamen? Wer hat's nicht gewusst? Ost gegen West. Der Titelkampf. Fällt die Welt darauf rein, Kate? Es fehlt nicht mehr viel. Wir hatten ihn schon in der Scheißhand. Wir hätten ihn damals töten sollen. Was hielt euch ab? Okay. Gold Eagle an Bravo 6. Die Security meldet Schüsse und mindestens eine Explosion im Stadion. Mehr allerdings. Oh, das ist ein schöner Cliffhanger. Schöner Cliffhanger. Ja? Wenn's anfangt so, Verdansk. Was hat uns abgehalten, dass wir den Makarov umbringen? Schöner wird's nicht. Meine sehr verehrten Damen und Herren, ich bin mir nicht so hundertprozentig sicher, was ich da davon halten soll. Fazit: Wir haben noch nicht durch, aber ich hab das Gefühl, in was für einer Mission, die Missionen vergehen so schnell, dass ich nicht weiß, in was für einer Mission dass wir sind, in der sechsten, der siebten. Das spielen wir nächsten Mittwoch, spielen wir's fertig. Ich muss ganz ehrlich sagen, Gameplay ist halt Call of Duty. Ballerbude, ja, macht Spaß. Ist okay. Das Gameplay, ja. Die Story ist absoluter 08/15-Schrott. So wie ich das bis jetzt sehe. Oh ja, der Russ ist wieder da. Oh ja, Giftgasraketen. Oh, ihr möcht's auf uns schieben. Wie oft hab ich die Geschichte schon gehört? Ja. Grafik hat sich nichts getan. Dann, wenn ich das richtig gesehen hab, könnte es sein, ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, weil ich schon lang nimmer gespielt hab, vor allem im Multiplayer nimmer gespielt hab in Modern Warfare 2. Ich glaub, eine Mission war eine Map aus Modern Warfare 2, aus dem Remaster. Bin mir aber nicht ganz sicher. Und jetzt kommt Verdansk, die es auch schon gibt, ist auch nichts Neues. Seid mir nicht böse, aber da 70 Euro draufschreiben, ist eine absolute Frechheit. Hat jemand aufgepasst, in der wievielten Mission sind wir? 1 Stund und dann bin ich durch? Was? Das glaub ich nicht. Das glaub ich nicht. Nie, also, nie, der Simato schreibt schon, nie im Leben 70 Euro wert. Auf keinen Fall. Also ohne Witz, Leute, so sehr ihr möglicherweise Call of Duty mögt und so weiter, wer da dafür 70 Euro zahlt, dem kann ich nicht helfen. Dem kann ich nicht, da ist Hopfen und Malz verloren. Es gibt sogar eine Vault-Version oder was weiß ich, wie es heißt, die kostet 100 Euro. 100 Euro. Da kriegst du dann zwei Skins, einen Operator-Skin und noch zwei andere Skins dazu und so. Puh, Zombie-Modus kann noch was raushauen, reicht aber nicht für sie. Stimmt, da mich der Zombie-Modus nicht so stark interessiert, muss ich ganz ehrlich sagen, geht der an mir aber so ein bisschen vorbei. Ein Multiplayer, der hat mich mal interessiert, den zähl ich sehr wohl dazu. Aber das sind keine 70 Euro, Freunde. Also das ist ein Witz. Es hätte ja ursprünglich ein DLC werden sollen für Modern Warfare 2. 19,95 Euro, sag ich, das ist okay, das ist okay. Da es Activision ist, tät ich sogar noch halbwegs akzeptieren, wenn 29,95 Euro draufsteht. 29,99. Aber alles darüber hinaus für die Kampagne ist absolute Frechheit. Und wer so geistig behindert ist, kein Streamer ist und vorbestellt, dem kann ich nicht helfen. Dann wird's für immer so bleiben. Dann wird's für immer so bleiben. Wegen mir, einem Scheißhaushansel, werden sie jetzt halt nicht reich werden, aber wenn ich ein paar Leute dazu bring, dass sie es eben nicht kaufen. Hey, spiel Modern Warfare 2. Spiel Warzone, es kostet gar nichts. Es bringt ja noch nicht einmal was für Warzone. Weil diese ganzen, wie heißt denn die Container-Map? Shipyard, oder? Aus Shipyard zum Waffenleveln et cetera, et cetera. Die kriegen auch Leute, die kein Modern Warfare 2 oder 3 haben, nach ein paar Wochen. Das interessiert keine Sau. Wie gesagt, 1 Stunde und du hast es. Dann machen wir das nächsten Mittwoch. Was wir nächsten Mittwoch auffüllen, weiß ich nicht. Also durchspielen werden wir's auf alle Fälle, weil sonst waren die 70 Euro, ich mein, ich hab's ja gekauft, mir werden die Dinge nicht gestellt und das werde ich ja niemals irgendwo anfragen, hey, kann ich ein Spiel haben? Weil dann fühle ich mich so indirekt ein bisschen dazu gezwungen, dass ich gut drüber spreche, und das werde ich nicht tun, wenn das Spiel absoluter Sch... Ja? 1 Stunde noch, dann wärst ja jetzt bei Mission 7 und 14 laut Google sind's nur 14. Du, das lass ich mir eingehen, 14 Missionen sind in Ordnung, wenn eine Mission 20 Minuten dauert. 20, 30 Minuten dauert. Aber das da, was war denn das eine für eine Mission? Ich schwanzel dem Major hinten rein, klau ihm die Sicherheitskarten, geh in das Ding, steck's rein, Raketenbumm, lauf zwei Stockwerke auf in den Helikopter und bin fort. Wie lange hat die Mission dauert? 4 Minuten. Da, wenn ich nicht gestorben war, 3 Minuten. Activision, it's okay, it's okay, Birger, it's überhaupt nicht okay! Na, ganz ehrlich, da muss man einfach mal, das ist natürlich jetzt auch dumm, dass ich vor einem so großen Publikum, für uns, für mich großes Publikum, ja, manche lachen da vielleicht oder denken sich, oh, 1000 Leute, was möchtest du überhaupt? Aber ich bin mir sicher, dass ich da manch einen beeinflussen kann und vielleicht etwas Gutes tun kann, wenn Leute diese Spiele in diesem Zustand, in diesem Umfang, der Zustand ist ja gut, also ich hab keine Bugs gesehen, ich meine, es ist Call of Duty. Es ist dieselbe Engine seit fünf Teilen. Da kommt nichts Neues mehr. Keine Ahnung. Na. Da muss ich sagen, 70 Euro, das ist eine Frechheit. Das ist eine absolut bodenlose, hosenlose Frechheit, wie wir im Oktober gelernt haben. Krass. Muss ich da mal zumachen. Nur dazu, was mich so nervt, ist mit diesen 1000 Scheißmenüs. Warte, wir können mal schnell nachzählen, in was für einer Mission das wir sind. Eins, Zeta Operation 627 auch dazu, normal schon, oder das im Gulag? Ja, ich tät schon sagen, das war eigentlich noch, wie soll ich sagen, eine der besten Missionen. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Wir sind mal in der achten Mission, Alter. Ja. Wir spielen es nächsten Mittwoch fertig. Ja, es ist halt, wem's Gameplay taugt, ja, mir taugt's ja auch. Ja, die Story interessiert mich en Scheißdreck, aber mir gefällt halt die Ballerbude. Vor allem, wenn die Leit so lustig auf en Schuss umfallen, wenn du das ab da aufwärts triffst. Find ich einfach lustig, weil es im Warzone halt nicht so ist. Aber gut. Dann lieber einen alten Teil, ist günstiger, das ist richtig. Call of Duty Modern Warfare war mal echt gut. Du, das Reboot von 2018, glaub ich, war sogar richtig, richtig gut. Dann gibt jeder, der das nicht gespielt hat und vorhat, Modern Warfare 3 zum Kaufen für 70 verschissene Euro, der geht jetzt her und kauft den ersten Teil. Nicht das von 2007, sondern das Remaster oder das neue Reboot von 2018 oder 19, glaub ich. Dieser Singleplayer war so gut, dass ich mich sogar immer noch dran erinnert, an die Sniper-Mission erinnert, an die Kindermission erinnert, et cetera, et cetera. Richtig gut. Kauf lieber das, das kostet wahrscheinlich nur 5 Euro oder en Zehner. Bist du besser dran. Wenn dich der Multiplayer nicht interessiert und so weiter. Der Eberle fragt: Frage für einen Freund, hab noch nie COD gespielt, aber früher viel CS. Kann man in COD eigentlich daneben schießen? Man kann in COD daneben schießen, ja. Natürlich kann man das. Kannst du einmal Warzone ausprobieren, dann werden sie da ziemlich schnell lernen, ob du daneben schießen kannst oder nicht. Aber das von 2007 ist so gut, aber halt, ja, um Gottes Willen, wer das damals von 2007 nicht gespielt hat, nicht abschrecken lassen. Wir haben ja schon sehr oft gelernt, dass Grafik nicht alles ist, und so schlecht ist die Grafik für 2007 nicht. Spiel das, Alter. Spiel das, wenn du es noch nicht gespielt hast. Freshmark schreibt, Call of Duty kostet 70 Euro, weil Call of Duty draufsteht. Ja, zum Teil, das ist richtig, aber hauptsächlich, weil Activision Blizzard draufsteht. Und Leute kaufen es, egal wie gut oder schlecht es ist. Ja, das spielt auch eine große Rolle, da gebe ich dir absolut recht. Es wurde sich damals über Ghosts und Advanced Warfare aufgeregt, aber diese beiden Teile waren richtig gut. Ghost hab ich gespielt, Advanced Warfare hab ich auslassen, an Ghost. Nein, wird sich nicht bei jedem, schreit nicht oa Hälften immer. Was? Schmidti, dieser Like-Button ist wie meine Alte, lässt sich leider nur einmal smashen. Vollidiot. Schmidti, hab dich schon gesehen. Hab dich schon gesehen. So, jetzt muss ich mich später machen, weil das so laut ist im Hintergrund. Black Ops war ganz okay, Black Ops 2 war gut, sogar Black Ops 3 war gut, die Modern Warfare-Reihe, die ursprüngliche. Du, ich hab das allererste Call of Duty in der Special Edition da oben stehen, das ist 20 Jahre alt. Ja, nicht ganz, 19 Jahre alt, 2004 ist es rausgekommen. Ich hab so gut wie jeden Teil gespielt und es war eigentlich immer geil. Aber vielleicht hab ich einfach mittlerweile zu viel gespielt und bin nicht mehr so leicht zu begeistern oder es werden Spiele einfach schlecht. Also 70 Euro ist eine Frechheit. Ich kann's nicht oft genug sagen, 70 Euro ist eine Frechheit. Eine bodenlose Frechheit. Ursprünglich war ja geplant, dass das bloß ein DLC werden soll. Haben wir eh grad drüber geredet, das lass ich mir eingehen. Aber, und haben sie nicht auch einmal gesagt, sie wollen weg von der jährlichen Call of Duty Release-Scheiße? Und auf einmal, flupp, kommt's doch wieder jedes Jahr. Mal sehen. Mittlerweile ist ja durch, dass Microsoft Activision Blizzard gekauft hat und King. King ist übrigens der Spieleentwickler von Candy Crush. Mit Abstand der größte Umsatzbringer bei Activision Blizzard. Activision ist Call of Duty und Blizzard ist World of Warcraft und StarCraft und Diablo 4, beziehungsweise allgemein Diablo-Franchise und Overwatch und was weiß ich was alles. Da war übrigens am Wochenende war BlizzCon. WoW könnt mal wieder was werden. Diablo 4 schaut auch nicht schlecht aus, aber ich hätt mir mehr Trailer erwartet. Ich bin gespannt, wann man oder ob man überhaupt Microsofts Einfluss merkt. Und ich kann mir sehr gut vorstellen, dass man intern bereits wusste, dass man verkauft und übernommen wird. Und dann hat halt ein Bobby Kotick noch schnell durchgedrückt, ja, rotz mal das nächste Call of Duty in ganz klein, Copy-Paste, rotz mal für 70 Euro und 100 Euro aus, die Vollidioten kaufen's schon, ich nehm noch ein bissel Kohle mit und tschüss dann. Das ist für mich die naheliegendste Erklärung. Und dann wird's sicher 1, 2, 3 Jahre dauern, wenn überhaupt, dass man einen Einfluss von Microsoft erkennt, dass das wieder vielleicht ein bissel besser wird. Ja, ich bin sehr gespannt, was sie mit dem Game Pass machen. Ich hätt eigentlich in der BlizzCon die ganze Zeit drauf gewartet, dass sie sagen, World of Warcraft ab in den Game Pass. Das war der absolute Oberwahnsinn. Das war völlig gestörte Scheiße. Call of Duty in den Game Pass, et cetera, et cetera, et cetera. Aber leider nichts gesagt. Mal schauen. Es wird wahrscheinlich noch ein bissel dauern. Und so abwegig ist es nicht. Du, die haben Bethesda gekauft und haben den absoluten, riesen erwarteten Triple-A-Titel Starfield von Tag 1 im Game Pass gehabt. Also so abwegig ist es nicht, dass ab nächstes Jahr Call of Duty et cetera, WoW, die Subscription im Game Pass drin ist. Der Alex schreibt: Was ist dieses Jahr anders? Dieses Jahr steht eine andere Zahl dahinter. Ja, ich komm mir mittlerweile vor wie in FIFA. Aber wir werden's fertig spielen diesmal. Aber das spielen wir nächsten Mittwoch, spielen wir's fertig. Birger, was hältst du von War Thunder? Hab ich leider net recht lang gespielt. Der Werner Chris schreibt: Yep, noch einmal Kohle machen und bye. Ja, so hört es sich für mich an. Ich mein, was weiß ich, was alles hinter so einem Megakonzern steckt, aber das is ein Witz. Also, ein Witz. Der Dampfler schreibt: Ich hoff, dass der ganze Kaas endlich mal in Game Pass kommt. Das 10 Jahre alte Black Ops kostet immer nur 40 Euro auf Steam. An die alten Call of Duty so teuer? Echt? Der Florian R. schreibt: Ich habe das Gefühl, es geht mit die Spiele so wie mit die Kinofilme, gibt fast nix mehr richtig Geiles. Ich glaub, ja, da haben wir schon einmal drüber geredet, so dieses Thema Gaming isn't fun anymore. Was hat das für einen Grund? Das kann viele Gründe haben. Und es hat auch viele Gründe, da bin ich mir sicher. Ich spiel Spiele. Nicht auf dem Computer, aber allgemein, ich hab meinen ersten Gameboy zum 5. Geburtstag gekriegt. Ja? Das war vor 32 verschissenen Jahren, okay? Seitdem bin ich dem Hobby hängen geblieben. Ich glaub, ich hab einmal ein Jahr Pause gemacht und selbst da hab ich immer wieder mal gezockt. Ich hab gefühlt alles gesehen, alles gespielt, alles erlebt, alles. Und mittlerweile ist der Gaming-Markt so riesengroß, dass du förmlich zugeschissen wirst mit Content. Ja, früher, nehmen wir mal, keine Ahnung, ich erinnere mich gern zurück als, genau, Schmiedi, früher war alles neu. Warum funktionieren MMOs nimmer so, wie das vor 20 Jahren war? Weil damals war das völlig mindblowing Scheißdreck, wie World of Warcraft gekommen ist oder Ultima Online oder EverQuest oder so. Und man rennt da rum und in einer riesengroßen Welt und einer anderen, damals war das Internet für alle grad mal 2, 3 Jahre alt. Das wissen die meisten heut gar nicht mehr, wie das ist. Damals waren, ja, Handys, wann haben wir die ersten Handys gekriegt? Das war völlig utopische Scheiße, dass ich da meinen Kumpel in die Ohrwatschel drin hab im Teamspeak und den in World of Warcraft in Orgrimmar neben mir stehen seh als fetter Orkkrieger und man geht dann miteinander irgendwo umeinander. Oder man spielt miteinander Counter-Strike irgendwo. Das ist heute alles normal. Das ist völlige, absolute Normalität. Und darum flasht es nimmer so, wie es mal war. Schönes Beispiel haben wir heut gespielt. Diese Story. Ja, vor 20 Jahren hat das funktioniert. Oh, der böse Russenmann, oh krass, der hat Chemieraketen. Ja, fuck you. Oh, den haben wir aus dem Gefängnis ist er ausgebrochen. Oh, der möchte uns unterschieben. Schnell verhindert's mal. Ja, aber ich hab gefühlt, hab ich diese Geschichte schon 25 Mal in einem Film gesehen, 25 Mal, ja gut, Bierche lese ich kein, lieg nicht, Birger. Und 25 Mal in einem Spiel erlebt. Ja. Fox McCloud, merci für den Resub übrigens, danke für die Belustigung, JG Performance, Hauptsache man schaut, ja, das hab ich noch gelesen. Ich hoffe, ich hab keinen übersehen. Ich hab noch Pong gespielt. Ja gut, so alt bin ich dann nicht, aber ich bin ja mit dem Gameboy aufgewachsen. Da war ein Gameboy noch nicht alt. Dann natürlich der erste, ich hab dann nur ein NES gekriegt und ein Super Nintendo gekriegt. Dann ist die erste PlayStation gekommen, dann ist der erste Nintendo 64 gekommen, dann ist PlayStation 2 gekommen, dann ist der GameCube gekommen, dann ist die erste Xbox gekommen, dann ist PlayStation 3 gekommen, dann hab ich bei Nintendo ausgesetzt. Also Wii und Wii U und so ein Scheiß. Was red ich denn für ein Scheiß? Natürlich hab ich ein Wii gehabt. Was red ich für ein... Ich hab immer noch ein Wii. Wegen, wie hat das Zelda geheißen, das erste, das da gekommen ist? Twilight Princess, glaube ich, war auch noch ganz geil. Und ab dann hat sich bei mir so aufgehört, dass ich Konsolen kauf. Also dann hab ich auch keine PlayStation 4 mehr gekauft, auch keine PlayStation 5 mehr, et cetera, et cetera. Und bin dann nur noch am PC hängen geblieben. Kennst Stronghold Crusader? Da gibt's jetzt ein Remake. Jawohl, kenn ich und weiß ich. Haben wir die NES? Alter, ja, ich hab meine Original mit Sim-Games funktionsfähig bei mir. Aufpassen drauf. Ich hab meine leider nimmer. Ich kenn mich ein bissel mit Programmieren aus. Multiplayer ist immer nur ein Wunder, das heutzutage nicht genug Respekt bekommt. Ja, ich kenn mich auch ein bissel mit Programmieren aus, so ist das nicht. Aber kennen tu ich das, ich kann deswegen auch nicht einen, wie soll ich sagen, einen Multiplayer in irgendein Spiel einprogrammieren. Allgemein von Game-Programmierung hab ich eher weniger Ahnung. Ich hab einmal zwei Browser-Games gemacht, ja, aber das kann man damit nicht vergleichen. Der Text schreibt: Nabend und Spiel scheiße. Auf keinen Fall kaufen. Ja, das Spiel ist nicht scheiße. Das klingt jetzt vielleicht ein bissel absurd. Hey, Spiel ist nicht scheiße, aber auf keinen Fall kaufen. Der Umfang ist es. Wir haben ja über die Hälfte. Ja, innerhalb von 2 Stunden. Über die Hälfte für 70 Euro. Fuck you, Activision. No. Bitte, bitte, tät's mir en Gfallen und kaufts das Spiel net. Please don't. Und wenn's es schon vorbestellt habts, dann gebts es zurück. Bitte. Kaufts euch a altes oder spielts en anderen Shooter, spielts irgendwas anderes. Irgendwas. Ich hab ganz oft das Gefühl, dass man mit Indie-Games ganz gut dabei ist. Da findet man oft kleine Perlen, die weit mehr Spaß machen und weit mehr bringen als diese Triple-A-Scheiße. Und ich bin mir auch ziemlich sicher, dass es nicht mehr auf Dauer so weitergehen wird, dass diese Riesenkonzerne dir diese Scheißdrecksspiele hinrotzen. Irgendwann, irgendwann, irgendwann müssen die das zum Gspüren kriegen. Das gibt's nicht, dass das so weitergeht. Und ich glaube und hoffe so ein bissel, dass denen ihr Umsatz und ihr Profit momentan zu 90 Prozent aus dem Mobile-Markt kommt. Und dass der immer noch wächst, is eh klar. Der wächst die nächsten 30 Jahre noch. Die Leute oder die Kinder, die jetzt damit aufwachsen, für die ist PC-Gaming und so weiter gar nicht mehr so interessant. Die spielen alle am Handy. Und die Alten, wie jetzt ich zum Beispiel, und die 30 Jahre hinter mir, die sterben alle weg. Dann rutschen die, die jetzt Handys und Handy-Gaming gewohnt sind, weiter und es rücken wieder welche nach, die auch wieder mit dem Gaming auf dem Handy aufwachsen und so weiter. Es wird alles unangenehm. Der Maimar schreibt: Ich glaub, wenn GTA 6 rauskommt, Trailer kommt ja laut Rockstar im Dezember, jawohl, da hab ich heute auch eine E-Mail gelesen, danke an denjenigen, ich weiß nicht mehr, wer es war, im Discord hat's jemand gepostet, bricht ein neues Zeitalter des Gamings an. Aber mal abwarten. Ich bin auch in großer Hoffnung, Rockstar hat in der Regel nicht, Rockstar ist der Spieleentwickler von GTA, ja, wenn nicht das bekannteste Spiel nach Minecraft der Welt, nach Tetris, nach, ja, alles auf derselben Stufe. Und hat mit Red Dead Redemption 2 auch nicht enttäuscht und das ist auch schon wieder 5 Jahre her, 6 Jahre her. Da soll im Dezember ein Trailer kommen. Da kann man's eigentlich ja so machen, weil GTA 6 erachte ich auch als ein unfassbar wichtiges Spiel. Und ich vertraue auf Rockstar, dass die sich nicht zur Gaudi 5, 6 Jahre Zeit lassen. Und das, was der Dampfexpress schreibt, das sehe ich als das größte Problem. Nicht, dass das unfertig kommt oder dass es ein Schrottspiel ist oder sonst was. Jedes einzelne Rockstar-Game, was im Hause Rockstar produziert wurde, jedes einzelne, hat die Messlatte für Gaming ein Stückel weiter emporgehoben. GTA 5 ist 11 Jahre alt. Das kannst du immer noch spielen. Mit Detailverliebtheit, die du sonst selten findest. Und ein Spiel, das einfach funktioniert hat. Und natürlich lassen die diese Gelddruckmaschine laufen von GTA Online. Sie warten ja Idioten. Dadurch haben sie aber auch alle Zeit der Welt für GTA 6. Und das, was der Dampfler schreibt, ich frag mich, was GTA 5 und Red Dead Redemption 2 noch toppen soll. Das sehe ich als das größte Problem. Weiß ich nämlich auch nicht. Mit GTA 5 ist alles gemacht, was möglich ist. Ich weiß nicht, wie sie es noch toppen wollen. Ich weiß nicht. Dampfler schreibt nochmal, es wird ziemlich gut, Punkt. Werd's mich so vom Hocker reißen wie GTA 5 oder damals San Andreas? Wahrscheinlich nicht. Hey, genau so gehe ich auch an die Sache heran. Und wenn's mir aber vom Hocker haut, dann habe ich auch nichts dagegen. Aber ich erwarte GTA 5 in einer neuen Grafik-Engine. Mit mehr Möglichkeiten, mehr alles. Fertig. Das erwarte ich. Der Benzi schreibt: An das Anklopfgerät, ich glaub, mit meinen 300 plus Stunden in Ark SE mit 120, 140 Euro ist bei mir vermutlich auch so eins der Top-Titel. Du, ganz ehrlich, mittlerweile, wir haben heute mal ein bisschen über Diablo diskutiert, weil Diablo eben gern mit Path of Exile verglichen wird. Und ich hab mittlerweile, in Season 2, jetzt, wann ist Season 2 angegangen? Vor 2 Wochen, vor 3 Wochen, am Dienstag, gestern vor 2 Wochen, gestern vor 3 Wochen, ich weiß es nicht. Ein Necromancer auf Level 100 gespielt und dann hab ich noch eine Magierin angefangen, die ist jetzt Level 98. Das heißt, ich hab zwei 100er Chars in der Season 2 gespielt. Ich bin ungefähr bei 250 Stunden Diablo 4. 250 bis 300, irgend so. Ich weiß nicht genau. Muss ganz ehrlich sagen, selbst wenn's ab jetzt mit dem Spiel bergab geht, dann hat es sich für mich ausgezahlt. Das muss am Ende des Tages, muss ja jeder für sich selbst wissen. Hey, wenn dir das Spiel taugt, dann lass dir von mir das Spiel nicht schlecht reden. Das ist immer das Allerwichtigste. Aber wenn dich meine Meinung interessiert, dann tue ich die natürlich kund. Auf keinen Fall für 70 Euro diese Scheiße da unterstützen. Auf keinen Fall. Das klingt natürlich immer ein bissel dumm, weil ich da sitz und mir das Spiel gekauft hab und vor so viel Leut spiel, aber dass ihr's halt seht's, für das gibt's uns Streamer. So. Soll GTA 6 net dann mit KI-NPCs ausgestattet sei? Ich weiß es nicht, wir werden sehen. Auf den Trailer bin ich gespannt. Und ich werd mich net spoilern lassen, ich werd mir net anschauen und wenn ich dazu für 10 Minuten einen Stream einschalten muss, wir schauen mal miteinander, dann machen wir ein Reaction-Video. Schauen wir uns miteinander den Trailer an, reden wir kurz drüber und Schluss. Dann wird's nämlich einfach automatisch zu einem Video. Easy. Das Thema. Erinnert's mich dran im Discord, wenn's soweit ist, damit ich mir ja net selber anschau. Habe Dödel und mein Beileid für die 70 Euro MW3. Irgendwo war's mir klar, ich hab's bis daher gekrochen. It is what it is. Lass dir schmecken, Dampfler, ich bin daheim, Hackerangriff auf die Firma. Ja, passt. Oh nein, kein Hackerangriff, ja krass, oh, scheiße. Da weiß es eh, was ist. Wie war das Game? Bin gerade erst dazugekommen, hatte eben Alan Wake 2 nachgeschaut bei dir. Hey, Chris, Chris, da muss jetzt zurücklaufen. Ich hab gerade in aller Ausführlichkeit über das Thema gesprochen. Das tun wir jetzt nicht nochmal. GTA 6 wird wahrscheinlich was Neues und neue Maßstäbe in allem setzen. Du, ich hoffe es. Ich erwarte es aber nicht. So sag ich das. Aber ich erwarte ein fertiges, gutes Spiel von Rockstar Games. Und wenn's mich vom Hocker trischt und wieder völlig eskaliert, dann soll es so sein. Dann hat sich Rockstar aber auch jeden Cent verdient, den's mit dem Spiel machen und mit dem Online-Modus die 10 Jahre drauf. Muss man dann auch mal sagen. Und ganz ehrlich, sie haben sich auch das mit GTA 5 verdient. Sie haben's einfach verdient. Weil viele Spiele 10 Jahre später noch nicht an GTA 5 ankratzen, die heutzutage kommen. Aber gut. Aber was soll noch besser werden? Du, ich bin kein Spieleentwickler, wenn ich das war, dann tät ich bei Rockstar arbeiten, wenn ich's einer sagen kann. Wir werden sehen. Oh, ein PlayStation 4 Controller. So. Kinder! Ich bedanke mich fürs Zusehen. Ich hoffe, Sie hatten dennoch etwas Spaß. Wir sehen uns am Freitag. Nippelglötze zusammenklebseln. Ein wenig gemütlich zusammenhocken, 20 Uhr. Wie lang, weiß ich noch nicht. Das geht meistens bis mindestens 10. Und wenn wir einen Freitagsstream machen, manchmal auch ein bisschen länger. Das werden wir dann sehen. Da gibt's keine festgelegten Zeiten. Und ansonsten bedanke ich mich ganz herzlich. Ich hoffe, Sie haben den Like-Button gesmashed. Bitte danke, das würde mich sehr freuen. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Ich bedanke mich sehr für Ihre Aufmerksamkeit. Küsschen auf die Bandscheibe von links, rechts, oben und jetzt werde ich wahrscheinlich noch ein bisschen zeichnen, damit wir doch langsam aber sicher fertig werden. Dankeschön für die ganzen Donations, danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften, da waren halt auch einige dabei, und danke für die ganzen Resubs und danke für die ganzen Donations und danke für fucking nochmal alles. Und jetzt halt wünsche ich euch eine gute Nacht. Wir sehen uns am Freitag um 20 Uhr und da werden wir sowieso ganz viel labern. Da ist ja nur Laber, Laber, Laber und Plastikstickerl zusammenklepfeln und dann weißt du eh, wie es ist. So, Kinder! Da gehen wir ins Bett rein. Stopp, ein bisschen, Stündel wird noch zeichnen, dann gehen wir ins Bett. Und jetzt schleicht euch. Ich wünsche euch was. Danke fürs Zugucken. Ne? Rechts oben ist der X-Button. Ne? Haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Schleicht euch! Habe! Ja, mit dem hast du jetzt nicht gerechnet, sag, was ist. Verpisst euch!